Hallo? Sind wir online? Was geht? Herzlich willkommen. Okay, das ist ein Fehlstart gsi. Okay, herzlich willkommen zurück bei mir im Green Jay und wir sind wieder mal in Night City unterwegs. Ich hab gedacht, ich schau doch heute mal wieder rein, wie es da unserer V geht und was wir da gerade so am Machen sind. Und dann ist mir eingefallen, dass mir letztes Mal ja der Stream wieder mal abgebrochen ist. So, ja, super geil, oder? Und ja, wir sind jetzt wieder da unten so oder immer noch, ich bin mir nicht ganz sicher. Auf jeden Fall nehme ich das dann einmal mit und dann geht es anscheinend da durch und dann das noch mitnehmen. Und dann, und was geht bei euch, meine lieben Zuschauer, während ich da wieder mal alles am Looten bin? Ihr kennt mich, unnötig Zeit vertrödeln, alles mitnehmen, immer alles mitnehmen, was ich sehe, was ich nicht sehe, drauf geschissen. Also, ihr muss da rein. Scheint ein Ah. Wartungsraum zu sein. Mal sehen, was ich da finde. Gönn dir. Ich geh mal da rein. Was zum Teufel? So, pst, Schnauze halten, du. Habt ihr gesehen, wie schön sein Köpfchen geflogen ist? Wundergeil, Alter. Wundergeil. So, Machete nehmen wir mit. Geil, geil. Oh. Die Wahrheit über Cyberpsychos. Das ist... Das ließ sich doch nicht. Arschlecken. Hallo, mach auf da. Hallo. Ja, so, jetzt. Läuft. Geiler Scheiß. So. Gut, ey, da hat's noch etwas Blaues. Blau ist gut. Blau, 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 blau. Oh, grün. Oh, weiß. Okay. Bla, bla, blau, bla, bla, blau, bla, bla, blau. Es ist blau. Ich muss scannen. Ich muss scannen. Habe gescannt. Die Schleiche, weiblich, wusste ich nicht. Alles klar. Hey! Johnny! Warum hast du kein Haben ihre Gewissen? Implantate Oh, rausgerissen. Johnny. Und wo sie schon Ja, dabei dann war, geht es auch mir gleich noch ein paar dann Organe. kannst du dich Wie äußerst verpissen. effizient. So, hallo, scan das. Scavs. Ah, Egal wie viele man zerquetscht, es kriechen immer Scavs. irgendwo noch mehr von ihnen rum. Hattest Hey, du guck schon mal, das Vergnügen Titten. mit welchen? Leider ja. So. Okay. Blau, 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 blau. Hoppla, bin ich aufs Mikro angekommen. Blau, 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 weiß. Ist doch scheiße, ich will blau, gib mir blau, ich will blau, wenigstens blau, komm schon. Ich verlang doch nicht lila, gebt mir doch blau. Ich will doch nur blau. Sind nicht so gemein, Alter. Sind nicht so mies. Was soll das? Bäh. So. Ja, ich hasse den Ort auch. Sing, sing, sing. Au! Da war was Explosives. Tja. Okay. Du, okay. Also, wenn sich ein Gegner hinter Rohr versteckt, eventuell nicht draufhauen. Eventuell. Aber ja, kann passieren, oder? Dafür haben wir jetzt da den wunderschönen schwarzen Ladebildschirm. Das ist doch super. Wunderbar. Mit dem roten, langsam ladenden Balken. Mach schneller. Bist so lame. Ich warte da, Mann. Hey Digi, komm mach. Ich bin nicht nur so schnell reingerusht, Alter. Hab ich ja nicht können schmücken, dass ich grad verreck. Come on, bre. Ah, Moment. So, wieder da. Entschuldigung, Entschuldigung. Oh, hat der schwebendes Katana. Gut, also Judy geht unten mal da rein, Scheint ein macht da Wartungsraum zu irgendwas. sein. Ja, Mal sehen, wundervoll. Was ich da finde. Ja, eh. Schau du mal, was du dort findest, und ich schau mal, was ich da so abziehe. Ne? Okay, dann machen wir da mal Inventar. Dann machen wir die da. Machen da diesen da drauf, weil wir es können. Und bei der Mündung haben wir gar nicht. Kein Schalldämpfer. Ich hab gemeint, wir haben einen. Ja, aber hä? Ja, aber okay. Dann noch kein Schalldämpfer. Ist ja gut. Ja, müssen wir das da. So. Hey, ja. Schau mal, das schöne rote Katana ist doch fett geil, oder? Und jetzt habe ich ja noch ein rotes LMG dabei. Easy geil, easy geil. So, was haben wir da? Arasaka Schutzanzug. Ja, das brauchen wir nicht. So, dann Hose. Haben wir da diese da neu. Ist besser als die, die ich habe. Hehe, Penis. So. Okay, ja, sieht langsam wieder ein bisschen normaler aus als die da zumindest. So, okay. Und Hütli haben wir auch einen neuen. Super, was haben wir denn da? So, was ist denn das? Ein Judenkäppli oder was? I like it, we take it. Es hat da sogar noch so einen geilen kleinen Ventilator, wie nice, Alter, wie nice. Alter, wie geil ist das denn, Mann? Oh shit, ey. Da haben wir nichts Cooles. So, dann da nochmal schnell reinschauen. Haben wir ja nichts Besseres, oder? Nö, das ist das Stärkste dort. Oh, warte mal, ich kann da noch etwas reinhauen. Wir verstärken jetzt noch ein bisschen. Was kann das? Aha. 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 Ah, den behalte ich mir auf. Was Verringern von anhaltendem Schaden. Achso, okay. Interessant. Ja gut, lassen wir mal. So, gut. Jetzt sehen wir doch Gangster aus, Alter. Shit. Also, da Kopf und Schwertli, da. So, der Rest muss noch irgendwie ein bisschen etwas gemacht werden. Ein bisschen. Was haben wir da? Was haben wir Besseres? EMP Granata. Char Brand. Ah, Brandgranate. Brand Grenade. Brand. Macht voll de Brand, Bro. Splittergranate. Aufklärungsgranate. Also EMP-Granate. Splittergranate nochmal. Und Blendgranate. Okay, wir klatschen mal da. Burn, burn, burn in the burning hell of fire. So, und da, hallo? So, da ist Katana besser, sehr schön. Rante, Pante, Are, Mare, Gande. Ah, das ist die spezielle. Dann muss ich dann mal noch upgraden, dass sie wieder ein bisschen stärker wird. So, das ist Die, die ich vom Witcher DLC habe. Also, da es ist nur so eins, was man hat können kaufen für das Jäckli und da Schwertli und so. Zitrone-Eistee, beste. So, gut, dann machen wir weiter, ja. So. Ah, jetzt gibt's auf die Fresse. Erstens mal speichern, dass wir das nicht nochmal müssen alles machen. So. Hi. Warte, der will ich erwürgen. Oder nein, im Knick brechen. So. Zack. Ganz ruhig, ganz ruhig. Bla bla blau, bla bla blau, blau, bla bla blau, blau, blau. Bla bla blau, blau, grün. Bla bla blau, bla bla blau, blau. Ich such blau, nicht weiß, ich such blau. Bla bla blau, blau, blau! Blau, ich will blau. Weiß interessiert mich nicht, ich will blau. Gib mir blau, ich will blau. Haben ihre Implantate rausgerissen. Und wo sie schon dabei waren, auch gleich noch ein paar Organe. Bla bla bla. Wie äußerst effizient. Ja Mann, effizient, Alter. Kann man alles verkaufen. Gaffs. Egal wie viele man zerquetscht, es kriechen immer irgendwo noch mehr von ihnen rum. Töten! Hattest wohl schon das Vergnügen mit welchen? Leider ja. Nee. Ah, technische Fähigkeit habe ich nicht genug weit oben. So. Nehmen wir das noch mit. Bla bla bla. So. Hab gemeint, mir hätte es da noch etwas angezeigt, aber dann ist das nur da, das Ding dort. So, bla bla bla, blau, bla bla blau, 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 bla blau. Blau, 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 blau. Blau, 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 ich will blau, blau, blau. Blau, ich will blau, blau, blau. Ich bin nicht kaputt. Ich will blau. Bla bla blau. Blau. Ich will. Ey! Ich will blau! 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 Gib mir blau! Ich will blau! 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 Ich will blau! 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 Ich will blau! Ich will blau! Blau! Yay! Wuhu! Blau! Yay! Blau! So. Entschuldigung. So, haben wir nicht da noch irgendwo so ein X gehabt? Nein. Okay, dann aber da. Nur grün. Ich will nicht grün. Lame. Eben siehst du da. So, also. Inventar, Rucksack. Und dann. Dann, da, da, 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 dann. Da da dan dan da da dan dan da da dan dan da da dan da da dan dan da da dan dan da da dan dan da da dan da da dan da dan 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 da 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 da. Au! So, okay. Gut, machen wir weiter. Machen wir da. Wo bist denn du? Ja. Die Kavallerie. Kommen die da? Ah nein, wegen dem bin ich ja da durchgelaufen. Okay. Ja gut, dann gehen wir mal da rauf. Hallo? Kavallerie. Lass dich spiechen! So, ja gut, da rein ist Evelyn nicht. Dann würde ich sagen, schießen wir da die da über den Haufen. So. Ja, das war blöd gewesen, dafür zu laufen. Next. Hallo. Ah, hi. So. Gut. 18 Street Cred. Läuft. Oh. Ja, du hast ja ziemlich Pech gehabt, hä? Aber du bist nicht Evelyn. Suche dich. Evelyn. Evelyn, wo bist du, Evelyn? Wo bist du? Na, im Studio, glaube ich. Hast du Wo was gefunden? bist du, mein Hab den Aufzug gesäubert, damit wir Sonnenlicht? leichter rauskommen. Suche dich und vermisse Gehst eher auf die dich. harte Tour, was? Wart eine Sekunde auf mich. Triff dich mit Judy, okay. Okay. Kommen Sie. Suchen wir sie. Halt durch, F. Du hast jetzt gemeint, ich bin einer von denen. Alles gut, Schatzi. Wo bist du, mein Sonnenlicht? Suche dich und vermisse dich. Was haben wir da? Ja, macht jetzt. So, schön. Kann's gehen, oder? Bist jetzt hässlich? Sind nur ein paar Scavs. Ich meinte, das sind unsere Feinde. Öffnen diese. Tja, was haben wir da? Ja, brauchen wir nicht. So. Haben wir da? Aschenbecher nehmen wir mit. Knarren brauchen wir nicht, Aschenbecher immer mitnehmen, Mann. Immer. Ah, Aufzug deaktiviert, hab ich schon gedacht, what the? Wo komme ich denn da hin? Aber tja, jetzt wissen wir nirgends. Ah, das haben sie gehört, ist doch egal. Lass mich in Ruhe, Fotze. Ah. Ja, was haben wir da noch? Wieder so ein totes, diese. Voll okay, dann bist du tot. Mich stört das nicht. So, was haben wir da? Nix. Okay. Läuft. So. KS Mafia, wir sind hier. Keiner ist so wie wir. Das ist Evelyn. Geht. Fass sie bloß nicht an. Falls sie gerade aufnimmt, schadet das ihrem Gehirn. Lass mich erst ihren Link trennen. Okay. Sag Bescheid, bevor du es rausziehst. Dann unterbreche ich gleichzeitig die Verbindung. Was denkst du denn? Was soll ich machen? Das, weshalb wir hier sind. Sie nach der Wahrheit fragen. Johnny, sie ist bewusstlos. Oder eine bessere Schauspielerin, als wir dachten. Nein, nein, sie ist bewusstlos. So. Okay. Kann man noch irgendwas machen? Nein, übersehe ich noch irgendwas? Ziemlich safe. So, Okay, dann mal los. Evaulin. Hallo, Evaulin. Okay. Los geht's. Mach dich bereit. Und Jetzt! Verkackt? Gott sei Dank. Evelyn, hörst du mich? So. Können wir sie bewegen? Keine Hirnblutungen oder Verletzungen der Wirbelsäule? Ich sehe jedenfalls keine Wunden. Wir haben wohl keine Wahl. Was stimmt nicht mit ihr? Ehrlich gesagt, weiß ich das nicht. Sie muss stark traumatisiert sein. Okay. Bringen wir sie in Sicherheit. Und zwar schnell. Ja. Wo lang? Ich habe die Türen versiegelt und die Aufzüge mit Strom versorgt. Ah, jetzt dann zu geht den der Aufzügen. Lift. Alles klar. Gut. Guck mal, die Titten wackeln, wackel, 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 wackel. Ich mag wackelnde Titten. Wackelnde Titten. Wackelnde Titten sind gute Titten. So, jetzt kann ich können reden. Ja, sprechen manchmal sehr, sehr schwer. Sehr, sehr schwer. Was haben wir da eigentlich noch drin? Hallo! Irgendwas zum Mitnehmen? Hab hier eine Frau. Will jemand haben? Kostet nur 5 Geld. Hier gebe dir für 5 Geld. Das ist 5 Dollar. Gehen. Rante, Ademante, Gande, in der Bande, Hande, Rande, Mandeke. Ja, jo. Bunde de Gande Mande. Ich bin wieder da, der schwarze Ladebildschirm am Bewundern. Der ist einfach wunderschön. Grandios, könnte ich stundenlang anschauen. What the fuck is that? Komm schon, ist doch nicht so schwer. Bitte, nur eine. Für mich. Doch, doch, rauchen, wir rauchen immer. Schon gut, wie du willst. Rauch, bis deine Lungen platzen. Oh, endlich was Besseres als die Abgase und der Gestank der Stadt. Ich schwöre. Gib zu, du fühlst das auch? Ja, ich fühle das. Gehen wir rein. Ja. Willst du Wurzeln schlagen? Hab diesen Horrortrip nicht auf mich aufgenommen, um vor einer Tür zu stehen. Oh, shit. Oh, au, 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 oh, mein Kopf. Okay, es geht wieder, es geht wieder. Hey, schau mal, Quallen oder so. Funny. Sie Weiß nicht schläft. wieso. Egal, lustig. Glaub ich zumindest. Ihre Augen sind geschlossen und sie hat aufgehört zu zittern. Wenn sie mir nicht so leid täte, hätte ich sie schon längst getötet. So. Wie fühlt sie sich? Kannst du dir doch vorstellen. Diese Stadt hat ihr den letzten Tropfen Menschlichkeit rausgesaugt. F hat ihr alles gegeben, was sie hatte. Und sie hat immer noch mehr, mehr, mehr genommen. Sie ist jetzt in einer Art Trance, als hätte sie sich in sich selbst zurückgezogen. Reagiert überhaupt nicht auf ihre Umgebung. Ich wollte wirklich, wirklich nicht in ihrem Kopf rumwühlen. Ich hab's nur für dich getan. Damit du's weißt. Danke. Lieb von dir. So, dann machen wir Du den. bist sauer auf sie? Warum? Als du meintest, ich soll ihren Verhaltenschip durchsuchen, hatte ich echt schon die Schnauze voll von deinem Scheiß. Judy, mir blieb Ich keine. weiß. Schon gut. Dann verstehe ich nicht, warum. Das verstehst du gleich. Ich zeig dir die Virtu, die ich gefunden habe. Okay. Du hast sie wohl schon gesehen. Ja, musste viel Arbeit reinstecken, damit sie überhaupt Sinn ergeben. Aber ich will dich nicht beeinflussen. Du solltest sie unvoreingenommen ansehen. Okay. Wie viele BDs hast du? Wie viele BDs konntest du runterziehen? Zwei. Allerdings ist nur einer intakt. War zu erwarten. Okay. Der Rest. Naja, der Rest ist im selben Ich Zustand denke, wie das ist so Evelyn. eine allgemeine Frage. So wie wenn man mich fragt, wie viele DVDs hast du, dann sage ich dir, keine Ahnung im Fall. I don't know, viel. Okay. Okay, lass mal sehen. Warte, ich muss die Parameter einstellen. Okay. Schätze, jetzt finden Parameter. wir raus, ob unsere Puppe echt durchgeknallt ist. Komm schon, wie? So. Ich gebe gern als Erster zu, dass das nicht gut aussieht. Gut. Dann. Hey, wie geht's dir? Brauchst du was? Ich will nicht nerven, nur reden. Ach komm, wir nerven sie jetzt nicht. Oh, wie nett du sein kannst. Wir lassen sie. Arme Evelyn. So, okay. Setz dich. Ja. Okay, lass laufen. Die Dateien waren stark beschädigt, kaum zu editieren. Lass laufen, Bitch. Bitch, Bin froh, dass du lass überhaupt laufen, was retten Bitch. konntest. Laufen, lassen, Das komm on, Laden Bitch. dauert ein bisschen. Die Laufen Qualität ist lassen oder mies, ich tu aber ich dich hab mein auch Bestes saufen getan. lassen, Bitch. Aha, geht ja. Rante, Rampante. Lonely, I feel so lonely with this big evil black screen. Da haben wir ja noch ein bisschen zu trinken. Ah, super. Und dann muss ich mal dort rübergrapschen zu Wonach meiner suchen wir? Bombe. Jedes Stück Tech? Die Sicherheitssysteme? Wir brauchen einen Plan des ganzen Raums. Wir holen alles, was wir brauchen, selbst aus der Virtu. Und seine Nachrichten? Nur wenn du das drauf hast. Parfait. Das Wichtigste ist, dass er keinen Verdacht schöpft. Sei so entspannt wie immer. Und wenn er selbst anfängt, vom Biochip zu reden, sollte ich dann vielleicht darauf... Biochip? Wo hast du davon gehört? Das hat dich nicht zu interessieren. Du drehst die Virtu, du kommst zurück. Wir geben dir die Eddies. Das ist dein einziger Job. Der Rest geht dich nichts an. Verstanden? So. Macht sie Geschäftli mit den Wonach suchen Voodoo Boys. Ja? Jedes Stück Tech? Die Sicherheitssysteme? Wir brauchen einen Plan des Ganzen. Zieh dich ruhig um, wenn du willst. So. So. Ich kann ihr Gesicht nicht sehen. Normalerweise ist so eine Verschlüsselung leicht zu knacken. Aber nicht dieses Mal. Wer auch immer sie ist, sie hat verdammt gute Netrunner-Skills. Entweder das oder jemand hilft ihr. Die kommen mir bekannt vor. Was ist das? Weave-Markierungen. Kennst du dich mit denen aus? Nicht gut genug, um zu verstehen, was sie bedeuten. Hab aber eine Idee, wer sie benutzen könnte. Little Hope hat das Wer denn? Update bekommen, habe ich ja Vielleicht gesehen. die Voodoo Boys. Ist aber nur eine Überlegung. Bin mir nicht sicher. Wir holen Diese alle unheimlichen Netrunner? Das Wichtigste Die ist, dass sind er nicht keinen leicht zu Verdacht finden. schöpft. Wüsste Sei nicht, wo ich so anfangen entspannt soll. wie immer. So. Ah, schauen wir. Ist vielleicht nicht wichtig. Vielleicht. Aber sie sind alle aus Pacifica. Das grenzt immerhin unsere Suche ein. Und jetzt? Sieht aus, als würde ich einen Ausflug nach Pacifica machen. Das war jetzt nicht auf der anderen Ebene. Okay, Okay. ich glaube, wir haben alles. Ja. Das Voodoo Boy Mädel dort, das hat uns im letzten Durchgang ja recht penetrationalisiert. Ich bin froh, dass wir jetzt da mal dürfen machen, so eins auf No, it's me. I am the evil bitch. Not you. It's me. Mario. Huhu. So. Jetzt wissen wir, was im Clouds passiert ist. Die haben versucht, sie kalt zu machen. Haben ihren Chip angegriffen. Also war es Rache? Weil sie sie verarscht hat? Sie wusste mehr als... Das konnten sie ihr nicht durchgehen lassen. Vor denen ist sie also weggelaufen. Evelyns Auftraggeberin. Eine Ahnung, mit wem wir es zu tun haben? Ich kann auch nur raten. Ich weiß Sorry, es. Vi. Ich weiß es. Anscheinend hat Evelyn uns nie die ganze Wahrheit gesagt. Ach was. Wenn ich nur gewusst Seht hätte, in ihr, was für eine what the Scheiße fuck? sie sich geritten hat. Oh, ich bin so wütend auf sie! Ihr Job war nur, eine Virtu aufzunehmen. Verdammt beeindruckend, dass sie einen kompletten Überfall auf die Beine gestellt und ihre Auftraggeberin den Biochip weggeschnappt hat. Ja. Dafür brauchte sie euch. Darum hat sie euch angeheuert. Sie hat sich das alles selbst eingebrockt. Und dir. Da ist noch eine Aufnahme. Willst du sie sehen? Warum Klar, nicht, warum oder? nicht? Mich kann mittlerweile nichts mehr überraschen. Ja, schauen wir da mal rein. Machen wir mal so unsere Glubscher auf und schauen, was da die Evelyn noch aufgenommen hat. Wahrscheinlich wieder irgendein abgefuckter Scheiß. But who knows, who knows, who knows, who knows. Laden mal schnell. Ich muss ich da die ganze Zeit alles mit Labern überbrücken. Geht ja. Oui, mais allez. On te garde raison, mais c'est tout intelligent pour ça. Toi, tu es bien. Ich spreche kein Voodoo. En plus, c'est bon moyen nous gagnons pour nous rêver sur Yorinobu. Kannst du nicht, wenn... Ich entscheide dich für eine Sprache. Das hure komische Gelaber von denen. Très bien. Si vous décidez, c'est pas critiquer, ça me passe. Lasst Allez, es. continuez, puis travail. Was spricht sie für eine Sprache? Weiß Ja, die nicht. Voodoo-Sprache, Haitianisches ja, Mann, Kreol? Kreol, Es sind die genau. Voodoo Boys. Sagte ich nicht. Moment, lass mich nach einem Echtzeitübersetzer suchen. Du kannst derweil versuchen, dich auf die Telefonfrequenz abzustimmen. Mal sehen, was das andere Ende zu sagen hat. Okay. Ortega raison, So, wir gehen da wieder ganz hinterher. Und dann gehen wir nochmal eben Versuch, das Telefon weiter. zu scannen. So. Hallo? Oui, mais allez. Ortega raison, mais c'est tout intelligent pour ça. Voici bien. Moi, j'ai pas enragé. En plus, c'est le bon moyen nous gagnons pour nous réveiller. Jo, what the fuck? En plus, c'est le bon moyen nous gagnons pour nous réveiller sur Geschafft. Noch eine Sekunde. Also, gut. Also, dann zurück zum Anfang. Oui, mais allez. Wir müssen herausfinden, was sie sagen. Könnte wichtig sein. Gut. Ich habe gerade das Echtzeitübersetzungstool gefunden. Sollte mit deinem System kompatibel sein. Ich installiere es jetzt. Ti poupée a déjà allé. Die Puppe a déjà alle. Oui, mais allez. Ortega raison, mais c'est tout intelligent pour ça. Voici bien. Ou pensez mamzelle a fait nous un problème? Moi, j'ai pas enragé. En plus, c'est le bon moyen nous gagnons pour nous réveiller sur Yorinobu. On prend chance là. Mwen te rame kwe menm jan ave ou, ki Silverhand ap mene nou direk sou Alt. Nous gagnons plus bonne idée? Très bien. Si vous décidez de pas critiquer sans passe, allez continuer faire travail. Okay, wann du meinst. Alles klar, raus Okay, da. Judy, das reicht. Okay, ich trenne die Verbindung. Jo, mach das. Ich muss ganz eindeutig da mal das Netzli sauber machen, das zieht nicht mehr gut. Rante, rampante, rante, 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 rampante, rante, rante. Black screen. Oh, da noch sauber machen. Yay, jo, yay, schau mal, es hat ein bisschen geladen, voll cool. Jetzt sollte es langsam vorwärts gehen, jetzt sollte dann etwas kommen, da, Bild und so. Ja, schau mal. Wie, hast du eine Idee? Was ist mit dir los? Auf den Biochip, den wir gestohlen haben, war Silverhands Engramm gebrannt worden. Engramm? Ja. Ein digitalisiertes Persönlichkeitskonstrukt. Ja. Ja. Ich brauche einen Moment allein, ja. Muss ein paar Sachen in meinem Kopf sortieren. Na klar. So. Johnny. Weißt du, wer die sind? Wer diese Frau ist? Oder wo wir sie finden? Scheiße, wie? Ich bin seit einem halben Jahrhundert tot. Tut mir leid, dass ich dir nicht auf Befehl alle Antworten auf dem Chromtablett servieren kann. Ein Arschloch. Was könnten diese Leute von Alt wollen? Woher soll ich das wissen? Du hast gar keine Idee? So oder so führt die Spur zu diesem Netrunner. Sie zu finden hat oberste Priorität. Wenn sie so viel über den Chip weiß, wie ich glaube, kann sie uns vielleicht helfen. Du meintest doch, uns kann nichts helfen. Na, such einfach diesen Juju Kabelfreak, okay? Okay. Mach ich. Juju. Kabelfreak, Kabelfreak, Kabelfreak. Hast du überhaupt eine Idee, wie du die Voodoo Boys erreichst? Nein. Machen wir, Komm schon, wie? Ich höre mich mal um. Werde ein paar Anrufe machen. So. Sagen wir so. Die Voodoo Boys würden sogar einer streunenden Katze in ihrem Revier misstrauen. Aber irgendjemand muss was wissen. Na dann, viel Glück. Hoffentlich brauchst du es nicht. Danke, Judy. Nein, wie? Ich hab zu danken. Du bist ein guter Mensch. Evelyn konnte nie den wahren Charakter von Menschen lesen. Hätte sie die Möglichkeit gehabt, dich kennenzulernen, dann... Wer weiß, vielleicht wäre dann alles anders gekommen. Maybe. Vielleicht auch nicht. Kann man da noch etwas kaufen? So. Also. Let's go out here. Wow, verwirrend. Hey, und da hockt einer. Hey! Ist das ein Problem? Ja, warum hockst du da? Einfach so da im Gang. Geh doch heim. Oder gehörst du zu dem? Oh, ich kann kommentieren, Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare kommentieren. Hast du dich verlaufen? So, wo haben wir da meine Videos? Mein Kanal. Mit einem Knall. Momo! Wo ist Maybe? Maybe? Hä? Maybe? Welche Maybe, Brudi? Maybe? Aber schön bist du da! Hallo! Willkommen, Brudi! Willkommen! Mach alle kalt. Also, also, ja, eh. Muss man doch, oder? Aber, ah nein, dann kommen wir wieder Bullen, das nervt mich. So. Wo, wie, was, warum, hä, wie, wer, was soll das? Hast du ja gerade vorher maybe gesagt. Ach so, da, aha, ja. Ah, du meinst, da, ah, okay. Hey, Claire ich Rustel. glaub, dich kenne ich nicht. Hier Doch. ist Claire. Erinnerst du dich? Ja, voll, die mit der Mannenstimme, Oh, genau. Hab ich die Zeche geprellt? Alle reden von dir. Die Söldnerin, auf die man sich verlassen kann. So eine brauche ich jetzt. Okay. Ich brauche Okay. einen Fahrer. Straßenrennen. Komm in meine Werkstatt, dann erfährst du mehr. Okay. Wo ist deine Werkstatt? Arroyo, Valley Street. Hübsch dort. Kann man nicht... Alles klar, ich komm hin. Falls ich nicht da bin, wenn du kommst, warte einfach. Bin nach meiner Schicht im Afterlife da. Okay. Bis dann, Claire. Alles klar. Es geht mit euch. So, also Mr. Hands, oder? Ah, erstmal da, Nachricht öffnen. Was? So. Cool. Läuft. Notel Motel. Okay. Läuft. Cool, cool. Haben wir ein Date? Ja. Yeah. So. Venus in Furs. Habe kommentiert, hä? Ah, jö, mis Grossi. Hoi, Grossi. So, gut. Aber wir machen da ganz normal weiter. Und zwar haben wir da wollen, Mr. Hands anrufen. So, Mr. Hands. Hallo. Hallo. Hast du Auftrag für mich? Was gibt's? Ja, nicht Mit viel. dem Anführer der Voodoo Aha. Boys reden, wenn du das hinkriegst. Ach so, darum. Ah ja, wegen der Voodoo Boys da soll ich ihm anrufen. Alles klar. Das wäre Maman Brigitte. Nicht so leicht, an sie ranzukommen. Maman Brigitte. Oh, Shitty Brie. Okay. Mir wurde gesagt, du kommst an alles ran. So. Ha, jetzt klingst du wie Ehefrau Ja, Nummer drei, wenn sie anständig dir neue bleiben, Taschen Green, wollte. Und auf deine Aussprache achten. Nö, ich habe sie vorgewarnt. Und weißt du, kennst mein Grossi nicht. Das ist voll okay. Sie ist cool. So. Und dann haben wir da. Maman Brigitte. Das klingt mal nach einem fiesen Kultnamen. Ja, man, voll der Darauf konnte ich sie noch nicht Kultname, Alter. persönlich ansprechen. Aber so nennt sie jeder. Glaub aber nicht, dass der Titel eine religiöse Bedeutung hat. Die Voodoo Boys picken sich aus ihren haitianischen Wurzeln die Rosinen raus. Und du schaffst nicht mit denen zusammen. Arbeitest du nicht mit denen zusammen? Nicht mit den Chefs, Chefinnen, Priestern. Die haben Egos wie ein Zeppelin und reden nicht mit Leuten wie mir. Okay. Aber wenn du darauf bestehst, frag ich mal rum, ob sich was machen lässt. Ja eh, dann frag du mal beim restlichen Dreckspack nach, wo du ankommst, aber So, machen wir das da. Hab was, das die haben wollen. Echt? Du willst denen was verkaufen? Glaub mir, die brauchen und wollen nichts von dir. Die sind isoliert, autark, haben ihre eigenen Kontakte, Tech, Netzwerk. Aber wie du willst. Nun gut, ich guck mal, was ich tun kann und melde mich. Super. Tipptopp. Okay, dann gehen wir jetzt da in Charakteraufstieg da und machen da mal die technischen Fähigkeiten auf. Glaube ich. Kannst reden wie willst, verlass jetzt den Chat. Alles gut, Josi, alles gut. Ist schön, wenn du da bist. Wie gesagt, und da, was sich da so von mir gibt, das habe ich dir ja schon erklärt. Du weißt ja. So. Und ich muss jetzt da, aber oder gescheiter da. Nein. Technische. So. Oder die Intelligenz. I don't know. I don't know the way, my brother. I don't know the way. So, jetzt machen wir es anders mal. Ah nein, Journal, genau. Habe ich wollte reinschauen. Und zwar, was ist das? The Beast in Me? Ah, ja, Autorennen. Machen wir dann noch. So, geht zum Erdgeschoss des Notel Motels. Okay. Joho. So, also. Ziel verfolgen. Ja, ich weiß, das ist jetzt wahrscheinlich nicht die beste Mission, da mein Grossi am Zuschauen ist. Okay, nein, weißt du was, wir machen andere. So. The Beast in Me. Also, Claire tagsüber in der Garage. Und zwar, wo ist das gsi? Da. So, wo ist denn ihre Garage? Puh, da unten, ist hure weit. Dann halt da runter. So. Ja, dann schauen wir mal, was da an. Wo sind wir überhaupt? Bin ich da überhaupt schon mal gewesen, so in meinem letzten Durchgang? Wahrscheinlich ja nicht, hä? Wenn wir zusammenarbeiten, sollte ich mich vorstellen. Aha. Man nennt mich El Capitan. Und dich nennt man wie? Muss mich ja gar nicht mehr selbst Super. vorstellen. Hast Das, du schon gemacht. Top. Wenn jemand mit was Geschäftlichem zu mir kommt, Kümmere ich mich drum. Tag und Nacht. Verstanden? Aye, aye, Captain. Wo wir dabei sind. Brauchst du einen neuen Schlitten? Ein Motorrad? Ich habe alles. Echte gute Preise. Meld dich einfach, okay? Ja, nein, passt, danke schön. Du kommst mir ein bisschen creepy über. Mit dem komischen Pilzkopf. So. Dann gehen wir da runter. Boah, ey, Alter, geh mir nicht auf den Sack, Mann. So. Was habe ich da gehört? Da hat jemand ein Messer gezogen. Was machen die da? Aha. Der hat das Messer gezogen. Und der ist am Filmen. Was hast du jetzt mit dem Messer vor? Keine Zeit. Ja, dann mach du mal etwas Interessantes. Aha. Ja, voll cool, du hast ein Messer können vor dich anheben. Wow, du hast in die Luft hineingeschnitten. Okay, Entschuldigung Leute, ich kann nicht anders. Ich kann nicht anders. Ey, also Digi, schau mal. Das da ist ein Messer. Und so benutzt man das. Okay. And we're on, and we just can't stop, 'cause we're on. So. Nobody can stop me. I am unstoppable. Ich werde verfolgt. Ich werde verfolgt. Ui. Ui, nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut. Achtung, So. NCPD-Subunternehmer. Verdacht auf organisiertes Verbrechen in der Hargreave Street. Gesucht wird Darius Miles wegen Mordes. Der Kriminelle gehört der Sixth Street Gang an und ist Anführer eines Drogenrings. Die Stadt garantiert eine Belohnung für die Beseitigung von Miles und seinen Drogenhandel. Aha. Miles und sein Drogenhandel. Alles klar, alles klar. Okay, ja, dann würde ich sagen, dann gehen wir die Jungs dort doch mal ein bisschen nerven, oder? Hi! So, Jung! Der ist ein bisschen stark, der Siech, hä? Vertreibt ein bisschen. So. Wow! Das habe ich nicht erwartet. Ui, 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 ui. Mädel, Mädel! Gehst bitte Rückzug da. Hey, Mädel! Ich weiß, dass das ein Typ ist. Ich will nicht mehr wissen, keine Angst. So. Schön, okay. Das hat er weh da. Ziele und daneben. Ja, Mann. So. Aber der lebt noch. Der lebt noch. So, ey, ich glaub, die sind ein bisschen über meinem Level, die Jungs da. Boah, Alter, das zieht dem ja Leute ab. Flieg, Granate, flieg, flieg und töte. Flieg und töte. Cool. Nochmal. Oh, fuck. So, ja gut, da ist einer gerade verbrannt. Dann gönnen wir doch nochmal so eine. Bäm, bäm, bäm. Das hat doch weh da. Okay, dann gehen wir jetzt da mal. Jetzt duck dich doch. So, und zwar tun wir jetzt da raus reinhauen. So, zwei am besten. Ja, das schnell. Das war's. Oh, verdammt, mit meiner Munition auch. Doof. So. Komm her. Komm hoch. Komm hoch. Ach, jetzt komm schon hoch. Konzentration! So, ja Mann, Konzentration, du sagst es. So, oh, da leben noch mehr. Ja, voll. Ja, blöder Standort gewesen, Krasser ja. als 71. Schon, was ist denn 71 passiert? Ja, du, egal was passiert, ich kann ja nicht so krass gewesen sein wie das da, also. Aufstellung! So. And last but not least. Hä? Oh, bist du da drin gefangen? What the fuck? Ah, das sieht unangenehm aus. Ha. Blöd für dich. Gut, ich loote da mal in Ruhe, hä? Ein Opfer. So. Was haben wir da? Schön, easy. Ja, jetzt bist du fällig, alles klar. Bin ich das? Finde ich interessant, kommt mir irgendwie gar nicht so vor. So. So, komm. Ist scheiße! Du, nicht in dem Ton. Kann ich so einen auch auflupfen? Nein, okay, schade. Ah, da liegt die. Haha, doof. Ja, was hat's da sonst noch? Nicht viel, ja? Jetzt bist du fällig! Ah, nochmal eine Knarre. Ah, ich bin überladen. Ja, Moment, Moment dort hinten. Ich muss da zuerst einmal in Ruhe da ein bisschen Sachen machen. Hey, warte mal. Und da ein neues T-Shirt. Oh, besser als das, was ich habe. Sehr gut. So. Gut, dann, genau, Rucksack kann ich wählen. So, das kann man gerade erlegen. Wunderbar. Gut, und schon sind wir nicht mehr überladen. So, also da ist auch nichts drin gewesen, ja. Okay, ja gut. Ja, dann. So, nimmst du Fäuste. Friss Scheiße! Ja, Moment, chille mal. Bald bist du tot, keine Angst, alles gut. So. Geht wahrscheinlich noch etwa eine halbe Stunde. Aber bringen wir schon. Oh. Tja, oder ja nicht. Ja dann, Dankeschön. So. Jetzt machen wir auf. Wo, da haben wir noch. Ah, auf da. Nicht drin. Okay. Gut, den Rest brauchen wir nicht. 150 Meter. Cool, cool, cool. So. Dann mal los! Okidok. Komm schon, Baby. Claire? Unterm Wagen. Ah. Oh. Hey. Hey, Claire. Wie? Oh, ja, cool. Eine Sekunde. Okay. Meine Bestie. Bier ist im Kühlschrank, wenn du willst. Danke. Also, warum bin ich hier? Ich brauche einen Fahrer. Dich zum Beispiel. Gleich werd ich böse. So. Cool. Schuhe öffnen. Kämpft! Was steht los? Gleich werd ich böse. Warte kurz, warte kurz, warte kurz. Ich muss da noch... Hey, ich muss da raus. Ich muss da raus. Geht nicht da raus, doof. Okay, habe ich da noch etwas vergessen? Nee. Gleich werd ich böse. So. Okay. Dann mal los! Ein Fahrer, ha? Und du navigierst? Aha. Nicht ganz. Dieses Ah, wir sind noch auf Rennen einem Zuschauer. Ja, Sali, du. Hoi, hoi. Schützenkönigin oder Fahrschulabbrecher? Wie geht's? Eher Was Motortunerin. läuft? Ist mein Ding. Außerdem schieße ich gut. Fahre aber keine Rallyes. Ich hoffe, du hast es drauf am Steuer. So. Du machst das aber nicht zum ersten Mal, oder? Keine Sorge. Hab schon viele Runden gedreht. Und dein letzter Fahrer? Hat er aufgehört? Kann man so sagen. Ist letztes Jahr bei einem Rennen gestorben. Tut mir Ach leid. so. Ja gut, dann Okay, Claire, kann du schon hast deinen fahren, Fahrer. kein Problem. Okay? Es sind 4 Rennen. Also, glaub. Das erste im Stadtzentrum. Danach kommt eins in den Badlands, dann Santo. Und das letzte in Watson. Aha. Okay. Was springt dabei für uns raus? Die ersten kriegen Geld. Wenn wir gewinnen, teilen wir 50-50, okay? Hab jetzt schon Gänsehaut. Gut. Wann geht's los? Es gibt eine Qualifikationsrunde. Die müssen wir fürs Finale abarbeiten. Und wie? Wir müssen in mindestens 2 Rennen unter den Top 3 sein. Treffen wir uns im Stadtzentrum. Ich schick dir alles. Wenn du übertunte Motoren heulen hörst, bist du richtig. Wir sehen uns dort. Okay, gut. Bis dann. Was haben wir dort auf der anderen Seite? Ah, dort dann ist ein Boxkampf, oder was? Hey, es gab scheinbar ein Blutbad in einem Obdachlosenlager. Ich schick dir mal die Infos, aber viel habe ich nicht. Okay. Wahrscheinlich war das ein Cyberpsycho. Ja, klingt Lass ihn gut. bitte am Leben, okay? Nein. Auf gar keinen Fall, kannst du vergessen. So macht das der Jay nicht. Wenn du mich engagierst, dann gibt's Tote. So, und ich tue da nochmal schnell speichern. Wunderbar. Kämpft! Okay. Gleich werd ich böse. Richtig böse. Dann mal los! So, oh, die ist zu stark gewesen. Das war's schon? Die andere steckt in dem rein. Es hat ihn einfach nicht gejuckt, Mann. Ab mit dem Kopf. Und ab mit dem Kopf. Oh, das ist sehr effektiv. Okay, das muss ich mir merken. Einfach auf den Kopf zielen. Auch mit dem Schwert. Voll easy. Geil, geil, geil. Tipps bei Green Jay. Oh, blau, blau, blau. Was liegt da? Ich will's haben. Blau. So, geh weg. Gehen wir da rüber. So. Brav, du. Lieb von dir. Und das nehme ich noch mit. Oh no, bin überladen. No. Inventar, Rucksack. So. Oh, die ist hübsch, Alter. Hübsch. So goldig, Alter. Nice. Nice, Digi, nice. Also die da können wir mal zerlegen. So, boom. Gut. Ah, warte mal. Genau. Jetzt die neue noch schnell anschauen. Rucksack, so. Ist das die? Ja, wird wohl die sein. Ho. Hoho. Sehr gut. Inventar. So. Ah nein, ist die da? Bin ich noch unterlevelt. Doof. Okay. Tja dann. So. Gut, jetzt gehen wir... Jetzt bin ich mir sicher, ich kann wieder machen, was ich will, so. Und dann gehen wir da zu ihr. Und jetzt wird's schmutzig, Leute. Jetzt wird's schmutzig. Jetzt wird's wieder Green Jay-like. Beschmutzt, beschmutzt, beschmutzt. Oh, ich muss zuerst mal noch ein Ding finden. Da, Reisepunkt. So, andere Seite. Da, einer. Nein. So, und das kann man einpacken. Gut, Ziel auswählen. Rante, Rampante. Ich muss da oben, da hin. Gut. Komm, hier. Hallo? So, jetzt ist gegangen. Kann passieren, diese. Kann passieren. Muss nicht, aber kann. Muss nicht, aber kann. So, jetzt muss ich da aber mal mein Handy einstecken, dass er nicht mehr so viel Akku. Ist jetzt auf 10% unten. Ja, ist nicht so gut. So. Ja, jo, ja, jo. Oh, geht schon weiter. So. Grüezi. So. Da lang. Jo. Wie? Wie? Heute Ja. ist dein Glückstag. Okay. Zumindest wenn du Pacificas Lockruf hörst und dich ihm ganz hingeben willst. Hast du was für mich? Naja, wie gesagt, Ups, die haben kein sorry. Interesse an dem, was du ihnen andrehen willst. Aber sie haben ein anderes Problem. Also habe ich dich vorgeschlagen. Erledige das vernünftig und du kannst Brigitte sprechen. Shit. Also, was ist das für ein Job? Wieso bist du neuerdings so wählerisch? Die Kontaktperson wird dir alles erklären. Ich habe nichts aus dem Typen rausgekriegt. Hatte den Eindruck, ich muss für jedes Wort von ihm zahlen. Ja. Möglich, hä? Okay, mit wem rede ich und wie? Geh zur Kapelle auf der Sloan. Zum Altar. Irgendjemand wird dich anfassen. Nicken. Irgendwas Seltsames. Verstanden. Danke. Okili dokili. So. Ich wette, mich hast du hier nicht erwartet. Hey, hey. Ich sag doch, es wird schmutzig. Und was jetzt? Mit dem Pflaster auf den Nippel. Cool, das Video wird mir nicht mal gelöscht. Nice! Ich meine, wenn es ab 12 ist, dann darf es zu Andeutungen von Sex kommen. So wie da. So ist die Konzern. That's okay. Und da steht ein riesen Dildo. Läuft. So, wie hast du eine geile Nacht gehabt? Habe ich gern für dich gemacht. Ah, du musst mal Spaß haben, oder? Alter, und was liegt da noch? So eine Kackwurst. Nein, Gott sei Dank nicht, ey. Puh, der Götter sei gedankt, Alter. Ey, Alter, schau dir das an, Mann. Oh, what the fucking... Sir Paul... Alter, Sir John Paul Steve. Das ist... Alter. Ich habe neues Waffe. Habe Dildo-Schwert. Oh, wie geil, Alter. Oh, nice, Mann. Einfach ein Dildo-Schwert. So, da liegt nichts mehr drin. Nein, erst bumset's da in der Scherenstellung und nachher komme ich da noch so ein Dildo-Schwert geschenkt über. Muss sagen, gute Mission, so nice, nice. Erst mal duschen. Oh Gott, nicht. Ich bin aber schmutzig. Judy, was geht? Noch nicht, noch nicht. Dankeschön. So. Mhm. Okay. Bis dann. Ciao, ciao. So, gut. Und gut, ich muss da wohl mein Katana wechseln zu dem da. Dildo-Schwert, yay! Das da können wir mal weg tun, das da auch. Und der da auch. So, gut. Ich habe jetzt den Dildo und ich habe keine Angst, ihn zu benutzen, Leute. Gönnt mir aus dem Weg. Gönnt mir aus dem Weg oder ich benutze ihn. Nicht an mir. Nicht an mir. Oh nein, Leute, das werdet ihr auf sehr schmerzhafte Art und Weise herausfinden. Meine ich das nur oder vibriert der? Der vibriert. Alter, der vibriert einfach. Jo, sorry, ich muss jetzt kurz die Leute umbringen. So. Ich dildoe dich! Penetriert, ja Mann! Jetzt hauen wir ab! Jan! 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 Jan, du Dildo-Mörderin! Oh, lass mich da raus, lass mich doch da raus! Nein, ich bin in der Sackgasse, nein! Kann ich da rein? Nein, lass mich doch rein. Lass mich rein. Nein, geh weg, ich hab einen Dildo und ich werde ihn benutzen! Ich hab dich gewarnt, ich hab dich gewarnt. Dildo! Und ich meine... Also. Oh nein, die spawnen jetzt hinter mir. Nein, nein, wieso bin ich überladen? Jetzt... Dildo, Fresse, ich treffe. Gedildot, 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 du wurdest gedildot. Dildo, hey, Dildo, Dildo, Dildo. Ja, Mann. Nice Scheiß, nice Scheiß. Oh, der. Legendäre Komponente. Dankeschön. So. Me waiting. Me waiting. Kommt her, ich dildoe euch alle. Ihr werdet gedildot. Dildo! Dildo? Zieh's nicht unnötig in die Länge. Dildo. Dildo? Hättest besser deinen Kopf benutzt, anstatt dich zu verstecken. Hä? Wieso? Jetzt lebe ich noch. Vorher bin ich relativ am Punkt gewesen, wo man muss sagen, ich lebe nicht mehr lang. Zieh's nicht unnötig in die Länge. Lass mich! Lass mich! So, ich muss da weg. Muss da weg. Di, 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 di. Gut, begebe mich zum Afterlife. So, dann erstmal noch dahin. Und dann... Was das? Begib dich zur Kapelle. Triff dich mit Takemura. Down on the street. Ghost Town. Begib dich zum Afterlife. Du willst Hellmann finden. Dann würde ich im Afterlife anfangen. Easy. Easy. Dann haben wir da noch Fool on the Hill. Also, ja, okay, das ist das. Das ist Zahlen, genau. Ernsthafte Nebenwirkungen ist die Bedrohung noch sehr hoch. Da müssen wir noch ein bisschen aufsteigen. Dann würde ich sagen, gehen wir erstmal dahin. Oder mit dem Takemura treffen. So, I don't know. Ich meine, können wir auch. Nein, ich gehe erstmal zu Afterlife. Okidok. Dann. Das oder hier, Straßenschlägerei. Haben wir da. Aha. Jo, wir erlernen diese, oder? So, und dann Blocke nicht. Okay. Diese gut, diese gut. Dann machen wir das dann noch. So. Okidok. Jo, ist gut so. In dem Fall zum Afterlife. Obwohl, da können wir ja auch überlatschen. Dö, dö. Dö. So viel zum wir können überlatschen. So, Sandra Dorset. Okay. Hey. Ja, hey. Aha. Okay. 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 Okay, ich werde sie mir anschauen. Alles klar. Sie sind vertraulich, ich soll sie mir nicht anschauen. Das heißt, ich werde sie mir anschauen. Alles klar. So. Ja, so etwas darfst du mir nie sagen, wenn man sagt, ja, scheißegal, kannst du schon lassen. Dann, pff, für was, bre? Für was soll ich, Alter? Für was? Es geht, ihr Bitches. So. Dann. Ich bin noch ein Auto. Oh. So. Da durch, oder wie? Nein, ich kann nicht da durch. Brumm, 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 yeah. Brumm, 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 yeah. Brumm, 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 yeah. Brumm, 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 yeah. Bin ich Auto, bin ich Fußgänger. Ja. Auto, Fußgänger. Auto, Fußgänger. Auto, Fußgänger. Auto, Fußgänger. So, okay. Ah, ups, ich muss dahinter. Irgendwie da über mir soll noch etwas sein, ja? Boah, wie komme ich dort rauf? Wie komme ich dort rauf? Wo komme ich da rauf? Ich will da rauf. Lass mich da rauf. Ich muss da rauf. Tödlete, brauch Mission. Bin unterwegs zur Mission. So. Wo ist denn der? Ja, aber da ist auch nichts. Noch weiter oben. Ah, du willst mich doch verarschen. Ist da ein Lift? Irgendwo. Lift? I wanna go up there. Come on, please. Come on, du Chromosom. Irgendwo muss es doch raufgehen. Verarschen. Hurensohn. Boah. Gemein, Alter. Was soll das? Gemein. Ja, was soll das? Da lang und da lang und da hat's irgendwo das Graffiti, ja? Da unten. Ja. So, sieh einer an. Gescannt. Was jetzt? Verstärkung rufen? Ein paar Schädelspannen? Hallo. Leichen reinschleifen? Hey. Rein mit dir. Sagt man, im Afterlife zählen nur Ruf und So. Respekt. Marken bedeuten Ah, hey. Was geht? Nein, diese Probleme, dieses Netz, in dem ich gefangen bin, das hast du gesponnen. Das weißt du genau. Ich Aha. habe alles verloren. Nochmal Deinetwegen. Weiß nicht. Erledige deine Probleme und deinen ganzen Scheiß Weißt du was, Rogue? Fick dich einfach! Pass auf wen du dich einlässt. Oh. Panem. Panem. Lust auf einen neuen Job? Panem. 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 No. Gemein. Kann nicht weg. Ich kann sie mögen. Das ist cool. So. Rogue, ich will mit dir reden. Schon gut. Lass mich durch. Ich habe keine Ahnung, wer du bist. Ich Mein werde Name von ist dem Ex Und was willst du von im Geist heimgesucht. Nach all den Jahren, da ist sie. Er hockt dort dann. Scheiße. Rogue, die gemütlich auf einer Couch im Afterlife abhängt. Versuch nicht, sie zu verarschen. Sie hat Röntgenaugen, durchschaut dich sofort. Sag ihr die Wahrheit. Aha. Okay. Wird das noch was? Das Mädchen eben. Was hatte sie für ein Problem? Warum fragst du sie nicht selbst? Weil sie Vielleicht hockt sie weggelaufen noch ist. heulend in einer Ecke. Deine Dienste in Anspruch nehmen. Ich suche einen Mann. Mhm. Anders Hellmann, ein Top-Techniker, hat für Arasaka gearbeitet. Moment. Anders Hellmann. Besorg Ja. mir seine Infos. Hellmann, Danke. Andreas. Nicht so schnell. Erstens, ich arbeite nicht umsonst. Ich weiß. Zweitens und drittens, Dexter DeShawn, Jackie Wells, T-Bug. Bei dir läuten die Alarmglocken wie. Du gehst über Leichen und hinterlässt eine Blutspur. Mhm. Ist das alles nur einer Pechsträhne zuzuschreiben? Das ist die dreckige Rogue, die ich kenne. Nicht wirklich, Sprich sie es auf den macht mir Saka Spaß. Tower an, wie sie mich vor ihren Augen abgeknallt haben. Du Du verschwendest willst meine ernsthaft Zeit. Todesanzeigen vorlesen? Von mir aus. Johnny Silverhand. Im Arasaka Tower kalt gemacht. Direkt vor deinen Augen. Hab noch mehr auf Lager, wenn du willst. Oder wir reden einfach. Du hast echt Eier, Boom! Mädel. In die Gefällt Fresse! mir nicht an jeder Frau, aber dir stehen sie gut. Ja, Doch ich dir geht's weiß, ums darum habe ich ihre Eier Du brauchst gegeben. meine Hilfe. Sie hat auch einen Also pack Penis. deine Eier wieder ein und hol dafür die Eddies raus. Siehst du? Ah, okay. Das sollte reichen. Mhm. Komm morgen wieder, dann reden wir. Alles klar. So. Letztes Mal habe ich ihr nicht gerade können das Lust auf einen Cash neuen geben. Job? Was gibt's zu tun? Ah, von dem komme ich doch das geile Von A Schwert nach über. B. Schnell und unauffällig. Interesse? Jo. Erzähl mir mehr. Es ist ganz einfach. Du gehst zum Kabuki-Ufer, holst das Paket ab, rufst mich an und ich sag dir, wo du es hinbringen sollst. Safe. Easy peasy. Mhm. Und die Bezahlung? Keine Sorge, du bekommst auch einen Bonus. Importiert und zollfrei. Natürlich, Besser alles für ganz dich. einfach. Sag ich doch. Ist einfach eine gut bezahlte Lieferung. Also, machst du's? Jo. Na klar, ich mach's. Ich wusste doch, dass wir zwei uns Auf einigen. falschen Knopf gedrückt. Geh zum Kabuki-Ufer und such da nach einem Kühlschrank, auf dem No Future steht. Nimm, was drin ist und ruf mich dann an. Yes, sir. Anschließend sage ich dir mehr. Hm. Gut, bis später. Verstanden. Immer langsam, sonst sagst du noch was, was du bereust. So. Gut, warten. So, etwas später. Ich will zu Rogue. Sie erwartet mich. So. Hey Rogue, bin wieder da. Und? Was ist mit Hellmann? Zwei bitte. Mach mal Platz. Ja, mal verpiss dich. Setz dich. Jo. Hoffe, du hast ihn gefunden. So. So viel Entschlossenheit wie bei dir sehe ich selten. Du brauchst den Ah, Typen ja. wohl echt. Ich Geht weiß, um wie es Leben und läuft. Tod. Ich weiß, Das wie es ist mir läuft. auch schon lange nicht mehr untergekommen. Oh, saufen. Die Flasche bleibt hier. Schenk dir was ein. Bedien dich. Ah, okay. Auf dein Wohl. Eher auf deins. Du hast es nötiger. Ah, das sind Daten. Danke, Alles nix. klar. Geile Flasche, Mann. Die Königin des Afterlife. Wer hätte das gedacht? Hab einen Splitter für dich. Sind interessante Infos drauf. Aha. Meinst du, sie hilft mir? Pass auf, die Rogue, die ich kannte, war eiskalt. Aber sie hat sich auf ihr Bauchgefühl verlassen. Irgendwas sagt mir, dass sie denkt, dass du in Ordnung bist. So. Schauen wir Okay. uns das mal an. Ja, läuft doch. Dankeschön. Mein Chip. Ja. Dein Hellmann taucht auf keiner Gehaltsliste auf, jedenfalls auf keiner offiziellen. Dafür aber in vertraulichen Akten von GMT. Kang Taos Tochtergesellschaft, China-Konzern. Ah. Kang Tao nutzt sie seit Jahren als Front, um Ja, nicht Kang heiklere Tao. Operationen versteckt abzuwickeln. Ja. Soweit klar? Ja, eh. So. Sie müssen ihn für einen Transfer vorbereiten. Wie kommst du darauf? Ich kenne die Tricks der chinesischen Konzerne. Den hier nennt man die Taube verschwinden lassen. Eine entschlüsselte Karte mit Routen bevorstehender Konvois von Kang Tao. Du denkst, Hellmann wird in einem dieser Transporte sein, richtig? Fragt sich nur, in welchem. Sieh dir mal diese Daten an. Ein einzelner AV, keine Bodenunterstützung, kein Güterverzeichnis. Seltsam. Klar transportiert Kang Tao alles Mögliche, das sie unter der Hand verkaufen wollen, auch schon mal unregistriert. Aber sieh dir mal die Ladung von diesem AV an. Schon im System bestätigt, aber zu leicht. Definitiv keine Fracht an Bord. Aber es gibt eine Passagierliste. Kang Tao Personenschutz und ein VIP. Ein Transfer von GMT. Unser Mann, Hellmann. Soweit die guten Nachrichten. Tja, das war's wohl. Okay. Diese Daten sind streng geheim. Du schnippst und dir fällt alles in den Schoß, oder was? Ich weiß, wo ich suchen muss und wem ich ein Messer an die Kehle halten muss. Außerdem verschwende ich ungern Zeit. Besonders nicht mit dummen Fragen. Und was sind die schlechten Nachrichten? Der Einsatzort für die Entführung. Hier. All das ist Luftraum von Night City. Mhm. Da können wir den Transport unmöglich unbemerkt vom NCPD entführen. Und hier sind wir viel zu nah an Kantau. Wenn wir den AV auch nur schief angucken, haben wir ihre Verstärkung am Arsch. Aber hier sind die Jackson Plains. Eine enge Schneise direkt vor Night City und außerhalb von Kantaus Reichweite. Zeit, die Party in Schwung Ein zu toter bringen. Punkt. Da hole ich ihn mir. Du brauchst jemanden aus der Gegend, der den Einsatz vorbereitet und die nötige Ausrüstung besorgt. Yeah. Wird schon schwer genug sein, dieses AV-Teil überhaupt zu verfolgen. Ich kenne die Modelle. Hab im Krieg ältere davon gesehen. Sie sind riesig, trotzdem schnell. Und haben Next-Gen-Abwehrsysteme. Da kann ich nicht einfach draufballern. Nicht mal mit schweren Geschützen. Bringt nichts. Feuerkraft ist nicht das Problem. Da gibt es immer einen Weg und jemanden, der ihn kennt. Oder zumindest eine Lösung basteln kann. Gut. Und du kennst solche dynamischen Hinterwäldler? Nur eine. Panam Palmer. Sie hat die Unterstützung ihres Clans verloren, aber sie ist Nomade durch und durch. Sie kennt das Gebiet. Und sie wird dir helfen. Hat gar keine Wahl. Hat keine Wahl? Klingt nicht so toll. Weder für sie noch für mich. Was kitschiger Klingendes kannst du dir nicht leisten. Ich kann mir nicht leisten, diese Chance mit Hellman zu verbauen. Dein Einsatz, deine Entscheidung. Hab ein mieses Gefühl, wie. Aha. So. Warum muss Panam mir helfen? Die Sache hat einen Haken. Einen gewaltigen. Panam transportiert gelegentlich Ware für mich. Beim letzten Job. Sagen wir einfach, es war nicht ihr Glückstag. Gab's Komplikationen? Eher eine absolute Tragödie. Panam hat die Ware und ihren Wagen verloren. Sie will sie um jeden Preis wiederfinden. Ich kenne sie. Es geht um ihren Stolz. Aha. Okay, ich kann versuchen, ihr zu helfen. Aha. Aber wir wissen noch nicht mal, wo wir suchen müssen. Und ob. Ich schon. Raus Gut. damit! Sag mir, was du weißt. Rocky Ridge, eine Geisterstadt vor Night City. Panam weiß, wo sie liegt. Ihr geht hin, holt die Ware zurück und die Karre auch. Als erstes rufst du sie an. Aha. Ich gebe dir ihre Nummer. Na endlich. Aha. Komm, wir hauen ab. Okay. Alles klar. Danke. Viel Glück. So. Scheiße. Oh, Mann. Nicht gut. Kann ich dir was bringen? Mein Schirm hat einen Platz auf der Karte verdient. Der große Chulo mit dem Dutt? Hab ich gehört. Mein Beileid. Erinnerst du dich an seinen Drink? Wodka auf Eis, Limettensaft, Gingerbier. Und ein Schuss Liebe. Ha, ganz genau. Und den Drink nennen wir? Den Jackie Wells. Genau. Und der erste Jackie Wells geht auf mich. Dankeschön. Danke, Claire. Kein Problem. Ruf einfach, wenn du was brauchst. Lieb von dir. So. Okidok. Ui, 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 nicht gut. Oh, ich kann nicht. Raus, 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 raus. Atmen. Atmen. So. Gut. Einfach zu geil, mein Dildo-Schwert, Mann. Ruf Panama. Ups. So. Nachricht öffnen. Das ist so, das ist so. Kann ich da nicht irgendwie ihre noch zurückschreiben? Fies. So, Anruf. Hallo. Hallo. Panam? Hier spricht Wie. Wie? Was für eine Wie? Woher hast du überhaupt meine Nummer? Von jemandem aus dem Afterlife. Mhm. Und was willst du? Eigentlich wollte ich darüber sprechen, was du willst. Ach, wirklich? Die Ware, die du verloren hast. Und deine Karre. Du willst sie zurück? Dann lass uns reden. Ach, Bro kann einfach nicht die Klappe halten. Ach, Güterbahnhof Bonita Street, nahe der Stadtgrenze. Da treffen wir uns. Bis dann. Okay. Alter, geiles Auto, das wir da jetzt einfach so gefunden haben, Mann. Nice Scheiß, nice Scheiß. Wow. Naja, ich könnte ein bisschen besser fahren lernen. Aber ja, nice Scheiß, geiles Auto. Wow. So, oh fuck. Oh fuck. Du, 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 du. Dun, du, dun, dun, du. So. Geschmeidig, geschmeidig das Auto. Nice, Alter. Ja. Fliegen! So, noch ein Kilometer und dann haben wir's. Rante, rampante, rante, grande, rante, rampante, rampunte, rante. Oh, schau da nochmal. Boom. Er muss andere Richtung. Hoppala. Sorry. Achtung! Habe gehupt. Me can do nothing, sorry. Habe gehupt. Entschuldigung. Ach komm. So. Also, ja voll, mach ich dann, mach ich dann. Ja, triff dich mit Panam auch. Hurensohn. Bam! Han ihm einen T-Bone gegeben, Alter. Jo, geiler Arsch, Mann. Yeah. Oh, Hallo. Hey. Was Anna? geht? Du bist also wie? Also, Schmutzig. wo ist mein Auto? Was? Kann ich nicht. Hm. Versprich mir zu helfen, dann sag ich's dir. Scheiße, vergiss es. Ich lass mich nicht von dir verarschen. Sag mir, Okay. wo mein Auto ist. Ja, dann nicht. Was ist das verdammte Sag mal, bist du Problem? immer so aggro drauf? Nur wenn jemand versucht, mich zu verarschen. Wo zum Teufel ist mein Auto? Lass mich Und dich was doch passiert, wenn ich verarschen. dir Was ist das sage? Problem? Dann rast du los, erledigst alles allein? Weißt du, was dich das angeht? Ein Scheiß. Also. Hör mir zu. Hör zu, verdammt! Du brauchst meine Hilfe. Und du sollst sie bekommen. Wirklich. Sobald wir mein Problem gelöst haben. Ja. Na schön. Raus damit. Was willst du? Also. Ich brauche deine Hilfe, um einen Kang-Tau-Transporter zu überfallen. Nein, ich sag besser das da. Muss mit einem Typen reden. Konzerner. Unterwegs in einem Konzernkonvoi. Nein, Entführungen sind nicht mein Ding. Und um einen Konvoi zu überfallen, brauchst du viel mehr Leute. Es ist nur ein AV. Oh, ups. Fuck. Im Gegenzug gibt's Infos zu deiner Ladung und ich helfe dir, dein Sorry, Zeug ich hab mich zurückzuholen. wollen bucken, Entschuldigung. Ich weiß nicht. Scheiße! Deal. Aber wenn du deinen Scheiß erledigt haben willst, brauchen wir erst meinen Thornton zurück. Okay. Also, wo ist der? Dein Auto ist in Rocky Ridge. Du weißt angeblich, wo das ist. Die Ware ist auch dort. Nash, du arschgefickte Missgeburt. Ich dreh dir den Hals um. Hä? Ah ja, voll. Rocky Ridge. Auf geht's. Warte mal. Ich muss kurz nachdenken. Fuck. Ja. Wir brauchen Verstärkung. Wir müssen einen kleinen Zwischenstopp einlegen. Mhm. Sagst du mir wo? Eine Sekunde. Ich muss den Kunden Irgendwo anrufen und so überreden, dort den in Bastard den hängen zu lassen. Badlands. Sie So. will den Deal hinter Rogues Rücken durchziehen? Ziemlich mutig. Oder bekloppter als ein altes Schlagzeug. Boss, ey. Nash will dir die Ware in Rocky Ridge übergeben. Weißt du, der Hurensohn hat mich gefickt. Hat er? Boss, ich erledige das Glücklicher selbst. Hurensohn. Gib mir bitte eine Chance. Boss, komm schon. Wie oft bin ich schon für dich Hübsche gefahren? Frau. Und wie oft habe ich Schade dich ist sie dabei nicht echt. Könnte ein bisschen weniger pixelig sein und so, aber dann kommt das gut. Nein, sag das Es sieht Treffen nicht aus ab. Wie so eine Geh einfach nicht hin. Ich kümmere mich um alles. Neumodische Das sagst du Lara Croft Natürlich werde ich das. Danke, Boss. Du wirst es nicht bereuen. Aus der Okay, ich hab uns etwas Zeit Rennabteilung. Funny. So, also. Hast ihm was versprochen und er glaubt dir einfach so? Ja, warum so überrascht? Das nennt sich Ruf. Aha. Solltest dir vielleicht auch mal eins zulegen. Nö, und ich werde ihnen versauen. So, also dann noch diesen Wer da zum Teufel fragen. ist Boss. Wird uns hoffentlich keinen Ärger machen. Boss ist in Ordnung. Gehört zur Sixth Street. Du fährst für Gangs? Nicht erlaubt? Die brauchen jemanden, der ihr Zeug transportiert. Und ich brauche die Eddies. Hallo? Also, wohin geht's? Aldecaldo-Lager. Muss Leute aus meinem alten Clan treffen. Scheinst nicht gerade begeistert. Nicht dein Problem, wie. Ich habe da noch Freunde. Aha. Rogue hat deine Freunde erwähnt. Meinte, ihr kämt nicht mehr miteinander klar. Na, wenn Rogue das sagt, dann muss es ja stimmen. Tut es nicht? Du willst mich provozieren. Okay, schon klar. Mobbing. Nur ein bisschen Zoff. Sie sind trotzdem meine Familie. Also, ist es kompliziert. Könnte man so sagen. Sorry. Und die könnten uns helfen? In Rocky Ridge? Darauf baue ich. Cool, dann mal Cool. los. Gehen wir. Spring rein. Jo. Ja, erstmal Fenster rauf, das ist wichtig. So. Nette Karre. Geräumig. Praktisch. Ach, sei einfach still. Bitte. Ne. Mobbing. Wie weit ist es bis zu diesem Lager? Nicht weit außerhalb. Wir nehmen die Neuen in Richtung Osten. Okay. Wie kam's überhaupt zu dieser Scheiße? Mochte die Farbe. Duftbaum und Kindersitz waren ein weiteres Plus. Du weißt genau, dass ich nicht vom Auto rede. Was willst du denn hören? Dass mein Partner mich ausgeraubt hat und ich ihm das nicht durchgehen lassen kann? Dass mein Fixer mir die Arschkarte zugeschoben hat? Was ist denn mit dir? Wofür brauchst du diesen AV-Clown überhaupt? Dieser Clown hat Infos. Die brauche ich. Und zwar bevor mir die Zeit davon rennt. Aha. Warum hat sie mir nicht gesagt, was sie über Nash weiß? Rogue? Wer geht da rum? Hab keine Ahnung, was in ihrem Weil Kopf Bau. vorgeht. Fuck Die you. Schlampe echt nicht ausstehen. Ich schwöre. Tja. So. Rogue ist die Königin des Afterlife. Setzt uns Marionetten ein, wie es ihr gefällt. Wie bitte? Marionette? Hab Ja. sie genau beobachtet. Sie hat's nach oben geschafft, weil sie die Leute durchschaut. Und wenn sie ein paar Infos für sich behält, hilft das bei ihrem Job. Also für mich ist sie einfach nur eine verlogene Schlampe. Sie hat mir diesen Muffin zugespielt. so gemein. Wusstest du das? Oh. So. Moment mal. Nash ist ein Ruffen? Ja, Rough arbeitet Riders. mit den Raves, der größten Ruffin-Gruppierung in der Gegend. Du weißt, was das für Leute sind, oder? Nomaden, die von ihren Clans rausgeschmissen wurden. Ja, zum Großteil. Nomaden schmeißen ihre Leute nicht ohne Grund raus. Ja, Von Mann. daher, Mörder, Vergewaltiger, Psychopathen. Schließen sich in Banden, manchmal richtigen Gangs zusammen. Ha. Viele werden gesucht, haben Haftbefehle am Arsch. Scheiße. Und diese Fotze hat mich mit so einem Abschaum arbeiten lassen. Ja. Vielleicht wusste sie's nicht. Das glaubst du doch selbst nicht. Fixer wie sie wissen sowas. Rogue weiß sicher sogar, dass wir gerade über sie sprechen. Nash und ich waren nur Teil ihres Spiels. Ihres Plans. Mehr nicht. Bleh. Rogue ist eine frigide alte Bitch. Ist so. Die Tine ist so irgendetwas voll am Abgamen. Die juckt sie nicht, fährt einfach weiter. Tja, okay, Fahrt überspringen. Gut, brauchen wir nicht. Können wir ein bisschen Zeit sparen. Kommt jetzt eh nichts mehr interessant. Sobald steht Fahrt überspringen, wird nichts mehr gesagt. Ist doch doof. Oh, überfahr sie. Oh, schade. Ja, gut, und jetzt? Ah, aussteigen. So, okay. Sieh an, wen hat der Wind denn hier reingeweht? It's a me, Mario. Ist das ein Wuhu. Gespenst? Oder bin ich immer noch besoffen? Ah, fickt euch doch. Beides? Und wer ist das? Babysitterin. Mario! Wie? Das sind Scorpion und Mitch. Zwei alte Freunde. Mario! So. Hey Leute. Hey. Was treibt dich denn hier raus, Stadtmädchen? Die große Stadt ist zu klein für sie geworden. Das Auto da. Hast du eine Ahnung, wie sauer der Alte sein wird, wenn er dich hier sieht? Bin nur für einen Moment hier. Saul muss davon ja nichts erfahren. Die Ruffen haben mich gefickt. Also fick ich zurück. Aber ich brauche eure Hilfe. Kommt mit. Wir machen sie kalt. Wir vier. Du weißt, wir würden alles für dich tun. Aber gerade ist es schlecht. Ernsthaft? Ihr helft mir nicht? Der Alte will, dass wir diese Generatoren wieder zum ab, Laufen bringen, weil die Batterien hochgegangen sind. Generatoren? Ihr helft mir nicht wegen irgendwelcher Scheißgeneratoren? Ja, Ist das ein Witz? Lass doch. Könnten eure Hilfe wirklich brauchen. Diesmal geht's nicht. Wir werden hier gebraucht. Scheiße! Ich fass es nicht! Also bleibt ihr hier sitzen, weil Saul euch das gesagt hat? Ich bin euch wohl scheißegal. Panam. Es geht nicht um Saul, es geht um den Clan. Das weißt Panama. du genau. Hör zu. Wir können das Lager nicht verlassen. Keine Chance. Aber Saul hat nichts von Ausrüstung gesagt. Okay. Fliege? Dann brauche ich dein Gewehr. Und auch noch ein paar meiner eigenen Sachen. Nimm, was du willst. Und pass auf dich auf da draußen. Danke, Jungs. Ich schnapp mir die Ausrüstung, dann seid ihr mich wieder los. Sieht aus, als hättest du nur mich. Mhm. Enttäuscht? Weiß nicht. Vielleicht ein bisschen. Wie? Was zum... So, gut. Lass du damit, Dankeschön. Chillen Leben da. Ich will schauen, was da alles haben. Ich will denen alles klauen. Alles klauen. Oh. Haben wir mit. Hey. Was geht? Hm? Das doch. So. Das gehört nicht. Gestöhne hinter mir. Ich weiß, dass du Essen dabei hast. Gib mir Halt was. die Fresse. Bastard. So. Cool. Lagerfeuer. Sitzt am Lagerfeuerlied. Yeah. Gönnung. Schön warm. Oh. Creepy Boy mit creepy Augen. Crank. Ach, jetzt schon bei Kindern so Cyber-Tech rein. Yeah, foi foi. Foi foi. Foi foi. Foi foi. Foi foi. Ist interessant, dass mir das Ich nicht vermisse meine wehtut. Schwester. Hört auf, so komisch durcheinander zu spielen, das klingt scheiße. Ich nehme da auch immer das Zeug weg. Ja. So, dankeschön. Nee, bin gleich wieder weg. Wir reden das nächste Mal. Dann, was haben wir da noch? Oh, ganz viel zum Einsammeln. Neuzugang mitgebracht? Was soll davon? Geht dich nichts an. Hi. Ja? Du hockst da auf einem Ding drauf, das hätte ich gern. Ich muss dir mal zwischen die Beine langen. Dankeschön. So. So. Nein. So. Jedes Problem hat eine Lösung. Jedes. Alles aber damit. Was haben wir da? Also. Da hast du eh hinwollen. Ja, dann chill Leben. Ja, ist die tot? Ah nein, die liegt einfach nur voll komisch da. Okay. Scheiß auf Matratze, ich nehm den Boden. Ist da so schön kuschelig, steinig. Ich mag das. Am liebsten habe ich den kleinen Kieselstein, wo man da immer in die Schläfe reindrückt. Saugeil. So. Hallo? Ich klau dir das mal, ha? Nichts ist wichtiger als die Familie. Yeah, you don't fucking care. Okay. Hi. Oh. Ich will mich chippen lassen. Chippen Gleich lassen. auf den Punkt. So Ja, mag Mann. ich's. So, aber ich habe immer noch zu wenig Street Cred für das da. Mann. Voll gemein, Alter. Ich möchte die aber haben. Ja. Gemein, gemein. Verleiht Immunität gegen Brennen. Okay, cool, cool. Läuft bei dir, läuft. Wow, 12. 12 Stück. Digi und ich kann nur eins davon nehmen. Mhm. Super. Mhm. Ja, cool. Nice. Ja, hat dann noch coole Sachen so. Okay. Ich brauche mehr Street Cred. Also. Da hat's doch noch was. Dankeschön. Okay. Was nehmen ist da Kiste. drin? Ein paar nützliche Kleinigkeiten. Solltest du mitnehmen. Jo. Okay, das war alles. Auf geht's. Jo. Ich folg dir doch nicht. Jetzt hab ich die Kiste, ich renn weg. Meine Kiste. Oh, cool. Nächstes Mal, Ellie. Versprochen. Ah, schau mal, da sind wir. Pack Hi. in den Kofferraum. Hey, da ist noch der Basketball von deinem Kind drin. Denk denn dran, musst du ihn noch von der Schule gehen abholen, gell? Ah nein, war falsch, sorry, das Auto hat mich ein bisschen irritiert. So, ja, Wir können einsteigen. los. Spring rein. Okay, Basketball, Mom. Also, bin dann weg. Ich hätte lieber Na das los, hau Auto schon ab. dort. Und meld dich mal. Pass auf sie auf. Waren die beiden beim Militär? Scorp und Mitch? Ja, Panzerjungen. Hatten Verträge im letzten Krieg. Panzerjungen? Haben Sie diese riesigen Transporter geflogen? Scorpion, Hey, ja. schau, jetzt steht Mitch zum war für die ersten Mal Sicherheit Fahrt zuständig. überspringen, obwohl es noch läuft. Jetzt haben sie beide ein paar krasse Kampfimplantate und einen Haufen abgefuckter Albträume. Scheint, als Ah, hättest du ein wahrscheinlich, weil's ein Autoritätsproblem. bisschen unnötig ist, was ich da Erst labere. Rogue, jetzt Saul. Ist er dein Anführer? Ihr Anführer. Hattest es aber eilig, dich schnellstmöglich zu verpissen. Sagen wir einfach, Saul wäre nicht erfreut, mich zu sehen. Was ist passiert? Wir kamen nach Kalifornien, weil er Veränderungen für die Aldecaldos versprochen hat. Meinte, wir würden ein neues Kapitel beginnen. Aber du hast es ja selbst gesehen. Wir haben Zelte und einen Haufen Sand und Staub bekommen. Geiles Paradies. Schöne Ich Landschaft. wollte was anderes, was Besseres. Aber Saul ist Gefällt ein mir. verdammter Feigling. Er bedeutet das Ende für diesen Clan. Das weiß ich genau. Sehr gut. So. Mitch und Scorpion scheinen gute Kerle zu sein. Bessere Freunde gibt es nicht. Ich meine, an ihrer Stelle würde ich auch im Lager bleiben. Scheiß auf Saul und seine Generatoren. Aber der Clan geht immer vor. Aber ich gehöre ja nicht mehr dazu. Sie haben dich immer noch wie eine von ihnen behandelt. Du bist ihnen wichtig. Mhm. Was ist mit dir? Hast du jemanden? Im Moment nicht, nein. Aber wer weiß, was sich noch entwickeln könnte. Okay. Nö. Rocky Ridge. Ein leeres, staubiges Loch mitten im Nirgendwo, oder? Die Bewohner sind alle nach Night City oder sonst wohin abgehauen. Mehr muss man über den Ort auch nicht wissen. Die Gegend hat auf einen neuen Schnellstraßenanschluss gewartet. Das sollte wieder Leben in die Stadt bringen. Ist natürlich nicht passiert. Was meinst du, wie viele Geisterstädte gibt es wohl? Hunderte? Im ganzen Land? Tausende. Bin neulich die I-80 runtergefahren. Du musst nur nach Sonnenuntergang rechts ranfahren. Dann ist es ruhig. Und du hörst es. Was denn? Wie der Wind durch die zugenagelten Fenster heult. Und die Wüstenbüsche über den trockenen Sand rollen. So sterben Städte. Nicht mit einem Knall, sondern mit einem Seufzer. Einem Wimmer. Okay, wir sind da. Ach so. Okay. Gut. Was jetzt? Wir müssen für die Ruffen bereit sein und wir haben nicht viel Zeit. Also müssen wir improvisieren. Wir sollten uns umschauen. Vielleicht finden wir was Nützliches. Easy. Rocky Ridge ist so tot, wie man nur sein kann. Alles ist kaputt, nichts funktioniert. Keine Chance. Hier läuft gar nichts. Ja, das wird. Ruffen kommen nach Sonnenuntergang. Wir bereiten eine Überraschung für sie vor. Wir brauchen nur... Wir sollten uns mal die Trafostation angucken. Okay. Okidok. Hui. Und da auf. Okay. Hab die Schalter gefunden, aber da ist kein Strom drauf. Keine Sorge! Komm runter! Ich weiß, wie wir die Mistkerle überraschen. Okay. Okay, also die Kreuzung kriegt ihr Licht von der Trafostation, ja? Okay, Wenn wir den Schalter ich mein, vom ja. Verteiler auf dem Dach umlegen, geht da die Festbeleuchtung an. Verstanden? Okay. Gute Idee. Kümmern wir uns um den Strom. Ich sehe mich nach Zugriffspunkten um. Großartig. Kommen sicher eine Menge von ihnen. Wir wissen nicht, wie viele. Wir müssen sie überlisten und es dann irgendwie zu meinem Auto schaffen. Keine Sorge, ich habe ein paar Ideen. Wir spielen ein bisschen mit ihnen an der Kreuzung. Klingt hervorragend. Sobald sie die Lichter sehen, müssen sie nachgucken, wer das war und wieso. Perfekt. Okay, zuerst müssen wir an das Terminal unten. Sonst ist der Verteiler auf dem Dach eh für nichts gut. Am besten benutzen wir die Autobatterie zum Starten. Das sollte funktionieren. Warte an der Trafostation auf mich. Das Auto bringe ich mit. Okay. Ja. Moment. Blaues Bild. Komm, mach da beitreten, los. Scheiße, was ist da los? Hallo? Hallo. Hallo. Was geht ab? Nicht viel, nicht viel. Bei dir? Nee, auch nicht viel. Bin gerade wieder daheim angekommen. Easy, läuft, läuft. Oh, ich musste zum Bahnhof gehen. Okay, okay. Bahnhof gehen, diese. Ich habe mich kaputt gelacht. Hure viele Jugendliche sind von den Bullen im ganzen HB auseinandergenommen worden. Hol die Starthilfekabel aus dem Kofferraum. Und ich innerlich nur noch halb am kaputt lachen. So, Autobatteriekabel, nehme alles mit, danke dir. So voll am Erinnern, vor 15, 16 Jahren bin ich selber in der Situation. Rotes Kabel verbunden. Moment. Jedes Mal, wenn wir beim HB rumgechillt haben und so. Okay. Und jetzt noch das Schwarze. Chillig, chillig. Nein, ist nicht chillig. Doch, doch. So. Ja, eigentlich Kabel verbinden. Kaboom! Eigentlich schon. Eigentlich schon, okay, weißt du, mich haben es generell zwar in Ruhe gelassen, aber ich voll krank haben müssen mich so dermaßen kaputt lachen, dass Bullen mich trotzdem auch mitgefilzt hat. Die Schalter um, wenn ich dir das Signal gebe. Verstanden? Yes, ma'am. Ja, habe verstanden. Ja, sie mache. Renne da hoch. Bin oben. Nein, warte, muss wieder runter. Okay, hoppala, da. So, ja, ups. Oh, gewaltsam öffnen geht nicht. Und diese. So, mache weg, alles weg. Gut, da machen wir so. Ah ja, geil, ich habe ja da mein Dildo. Bam, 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 machen wir das Glas mit dem Dildo kaputt. So. Bam, Alter, bam, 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 bam. Dildo-Schwert, Dildo-Schwert, diese mein Dildo-Schwert, damit fick ich dich hart, Dildo-Schwert, weißt du, Dildo-Schwert. Ja, jetzt wurde das am Singen gewesen, ich habe mir Mandalorian wieder reingezogen. Okay. Ist immer noch geil, also auch zum zweiten Mal. Bis jetzt noch gar nicht geschaut. Ja, es wird nicht langweilig, also ich finde, es wird nicht langweilig, ist noch irgendwie interessant. Easy, easy. Gut, der Verteiler hat Strom. So, wo ist der Greenpeace? Er braucht bestimmt Zuschauer. So, ich ein zweiter Schwein, Dildo. Jetzt hat er wieder Zuschauer. So, jetzt muss ich da aber erst mal... Hallo? Und den Sniper habe ich auch. Sniper Dildo, okay. Ja, Mann. Jetzt warten wir. So. Denk dran. Sobald wir sie sehen, schmeißt du den Strom an. Sind sie schon da? Aus welcher Richtung? Aus welcher Richtung kommen die Ruffen? Eine Ahnung? Nordosten vermute ich. Von dem Freeway, der nie fertiggestellt wurde. Also da ne? Ich kann da doch keine Orientierung, wenn du mir Nordosten sagst, Bitch. Da kommen sie, in meinem Dorn. Siehst du ihn? Nicht wirklich schwer zu übersehen. Doch richtig klar. Lass sie uns überraschen. Lass uns das leise regeln. Wenn was passiert, näht ich sie einzeln um. Klingt gut. Aber wie? Super. Die haben so hübsche Autos, Mann. Ich mag den Mad Max Look, Alter. Ich finde das geil bei Autos. Ihr wartet hier auf sie. Mach dich bereit. Jetzt heißt es Showtime. Showtime. Es werde Licht. No, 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 no. You don't know. Schnapp dir den Autosplitter. Die Fahrerin. You do not see me. Such nach dem Mädel mit dem Mohawk. Also ein bunter Haufen. Seht euch um. Sucht jeden Winkel ab. Ich bin drin. Ruft mich, wenn ihr sie seht. Ich soll alles von hier ausschalten. Aber ich komme nicht rein. Ist zu. So. Die an angeschaltet. Vielleicht irgendwie von oben. Die latschen einfach durch die Türe, Alter, die Hure Harry Potters, Mann. Digga. Ich bin nicht Magier, ich brauche ich keine Schlüssel. So, übrigens, ich kann jetzt gerade mal nicht vor, da einfach loszuballern. Ich habe die Sniper nur in der Hand, falls sie entdeckt wird. Die anderen chillen jetzt dort drin. Okay. Ja, mir bleibt ja nichts anderes übrig, als da jetzt irgendwie übergehen und so. Wieso? Ja, weil ich den Schlüssel brauche. Okay. Machen wir da hinten mal ein Ablenkungsmanöver. So. Jetzt da hinten noch irgendwie ein Ablenkungsmanöver. Ja, aber ich habe kein Dings. Doof. Bin aufgeflogen. Ja, bin aufgeflogen. Okay. Drauf geschissen. Ja, ich weiß, jetzt müssen wir sie alle kalt machen. Oh, wie traurig ist das denn? Verdammt, das habe ich so nicht wollen. Dildo Power! Dildo Power! Bam, bam, bam! Alter, geheadshottet mit dem Dildo. Bam, Alter, bam, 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 geht Dildo frisst! Brudi, oh, Brudi, Brudi. Er macht auf da. Mach auf! Irgendwas auf! Muss da rein, muss da durch. Okay, geht nicht, geht nicht. Muss ich vielleicht da hinten. Okay, nein, muss ich gar nicht. Der ist ja rausgekommen. Dämlich, so, bam, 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 Alter! What? Dildo, Alter. Ich bring das Auto hier raus. Nur schaut, dass du nicht weiter kannst gehen. Mit dem Dildo. Und Leichen schwemmen. Ja. Sie ist mein Baby. Ja. Zu sehr ans Herz. Ja. Gehört mir. Leichenschändung, Leichenschändung. So, okay. Weiter. Ja, endlich 20 Street Cred. Sehr nice. Sehr, sehr nice, Alter. Jetzt kann ich mir die geile Ärmel holen. You don't know the way, my brother. You don't know the way. Schnapp dir Panems Wagen, den doch. Ah. Okay. Begib dich zum betroffenen Punkt. Ja, aber ich sehe nichts. Scheiße, ein Auto viel zu hoch. Da lang? Ja, da lang. Straße. Yay! Straße, Ende. Mauer. Nicht wirklich interessant. Auto zu groß für Mauer. Da rechts. Ah ja, was, auch nicht, dass ich jetzt Mandalorian spoilere. Ja, dann mach's nicht. Die letzte Folge von der dritten Staffel, das ist für dich sehr interessant als Star Wars Liebhaber. Okay, okay. Rutsch rüber. Und das ist wirklich... Wo kommst jetzt du her? Okay. Ist ja gut. Ich überlasse das Fahren den Profis. Hat mich verschreckt hier. Ist so aus dem Nichts aufgetaucht. Ex Machina, einfach so, babam. Ja, Mann. Ich bin da. Endlich. Einfach so. So wie Freddy. So wie Freddy. Ich schwöre, Alter. Ich bin nicht hier. Ja, der kommt zwar nicht einfach so. Bei dem kommt zuerst 1, 2, Freddy kommt vorbei. 3, 4, er ist schon hier, Bitch. Es hat halt da die ganze anfängliche 2 Drittel übersprungen. Meine bessere Hälfte. Und gerade zum letzten Drittel. Hat auch ohne hier. schon Scorpion geklappt. Ach so, okay, okay, Döner. Hör zu, es ist noch nicht vorbei. Ach nein, du hast doch die Ware und dein Auto. Aber nicht Nash. Er war nicht im Ja, den Nash haben wir nicht, aber... Ich werde ihn sowieso laufen lassen. Ich will sein Auto. Panam. Hör zu, ich hab nen Plan. Ist mir egal. Wir wollten das Auto und die Ware zurückholen. Das haben wir gemacht. Sixth Street wartet auf eine Nachricht und einfach wanna zu, have verdammt his nochmal. car. I Ich weiß, wo wanna ihr das have it. Wir nehmen den I alten, wanna unfertigen have Freeway. his car. Sie werden nicht mit uns rechnen. Das weiß ich genau. Because this car is so beautiful. So. Nash zu jagen war nicht Teil unserer Abmachung. Ich dachte, er zeigt seine Fresse in Rocky Ridge. Hat er aber nicht. Und vielleicht ist er auch nicht in ihrem Versteck. Ich weiß, Ja. dass er da ist. Wie? Die Sau hat mich verarscht. Das kann ich nicht auf mir sitzen lassen. Kannst du das echt nicht verstehen? Nein. Ah, okay, komm. Okay. Wo ist das Versteck? Wo ist Ich will dieses das Versteck? Auto. Nur ein Steinwurf von hier. Und ich will ihm einen Dildo in die Fresse hauen. Danke. Was Nash getan hat. Ich hab ihm vertraut. Er war der erste Typ, mit dem ich gearbeitet habe, nachdem ich die Aldecaldos verlassen habe und nach Night City gekommen bin. Ja. Ich habe ihm wirklich vertraut. Okay. Joche ist Risiko, sollte weg. Im Fall. Au. Rache ist das Risiko selten wert. Entschuldigung, wenn das jetzt ein bisschen komisch tönt hat für euch Leute. Ich habe probiert, das Husten zu unterdrücken, während ich den auch im Hals hatte. Das hat dann halt so tönt. Ja. Ich bin gerade wegen dem Video am Lachen. Alles gut, Aber alles das gut. von dir ist auch witzig. Alles Beides gut. zusammen ist zum Was schaust denn du dir für ein Video an? GIFs with Sound. Ah, sehr, sehr. Wow, ich schaue mir in letzter Zeit oft so Try Not to Laugh Challenges an, oder? Ja, verhängst, Brudi. Digga, ich lache mich jedes Mal so kaputt, ey. Ich kann nicht mehr. Ich habe letzte wirklich geheult vor Lachen, Bro. Ja, weißt du, du musst halt so überlegen, das Lachen ist irgendwie durch die Jahrhunderte Gesellschaft einfach in uns einprogrammiert worden. Du kannst das nicht unterdrücken. Yes, Sir. Vor allem jemand wie ich kann das nicht. Ja, das ist eh klar, also Kollege, an dem Moment, wo du nicht lachst, Ja, dann weisst du, etwas ist nicht mehr gut. Nein, dann wird die ganze Existenz die existieren. Es hört einfach auf, ist einfach alles weg. Alter, Leute, seht ihr, wie schön ich da Handys verteile, Mann. Ach, der startet wieder hin, oder was? Da ist halt auch noch der Aimbot auf dem Spiel. You don't know the way, my brother, you don't know the way. Vorsicht! Die Wichser kommen von der anderen Seite. Die NPCs sind nicht gerade die gescheitsten. Gut, ja, okay, jetzt hast du absolut recht gehabt. In dem Moment, wo du das sagst, läuft einer perfekt mit seiner Stirn genau in mein Vaterkreuz rein. Alter. Weißt du, so wie zum dich noch bestätigen, Alter. Du spielst auf Licht, oder? Yes, sir. I think Ah, so, okay. I think so, I think so. Licht oder, weißt du, Licht, Licht und normal sind halt so halt nichts. Ja, das ist voll, absolut. Macht hure Spaß, das Game, Mann. Ja, das Ist oder einfach so. so ein reines Geballer, Mann. Ich baller ja alles weg, ich bin Baba King. Ich warte noch ein bisschen. Ah, ich habe mir reingezogen, was der große Patch ja gebracht hat, oder? Jo. Und anscheinend hat es so dermaßen ein grosses neues Problem verursacht, dass die Community durchgedreht ist. Okay. Und zwar so etwas, der Fehler ist darin bestanden, du findest ja Gegenstände überall, oder? Ja. Und es gibt fixe Punkte, wo du bestimmte Gegenstände kannst finden. Bevor du den Gegenstand nimmst, ja, Spiel abspeicherst, den Gegenstand nimmst und es hat vielleicht nur eins oder zwei Modding-Slots, kannst du das Spiel wieder neu laden und nochmal den Gegenstand holen. Wenn du Glück hast, kommt es mit maximaler Modding-Slot aus. Okay. Und das Problem ist anscheinend, dass er mit dem letzten Update das Oh, Quickscope Headshot, Bitch! Entschuldigung. Ja? Ja, kein Problem. Kein Problem. Und eben, dass die Leute wegen dem durchdrehen, also... Okay. Ja, so gedanklich, Kollegen, sind ihr noch ganz dicht? Also das check ich jetzt auch überhaupt nicht. Das ist nur scheiße fucking Luxusproblem, weißt du, dadurch haben sich halt die Leute, tun sich halt spezifische Gegenstände holen gehen, wo best im Slot sind vielleicht. Einfach mit maximaler Modding-Slot-Anzahl und weil halt das Game dann nicht mehr einfach ist. Ja, müssen es halt besser werden. Anscheinend sind nicht genug gut. Sie müssen ja einfach das rumheulen. Dumme Leute, Mann. Dumme Leute. Ich sag dir, dumme Leute. Warte, wo ist M O? Rogue. Wie sagtest du nochmal? Ich soll meine Probleme und meinen Scheiß selbst erledigen? Nash ist tot. Ein Stück Scheiße weniger. Zufrieden? Und die Waffen Cyber. Nash kann Das sie Spiel nicht ist eigentlich mehr auch ausliefern. etwas, was mich Aber interessiert. wenn du mich lieb darum bittest, kann ich dir vielleicht helfen. Ich habe mir meinen Anteil vorher auszahlen lassen. Das war Elder Scrolls Online. Hab mich gefragt, ob du den Deal während deines Rachefeldzugs Ja, das Aber hat hängt geil jetzt auf ausgesehen, Mann. Fuck! Voll, das ist sehr, sehr zeitaufwendig. Mhm. Und? Fühlst du dich besser? Mhm. Vielleicht ein bisschen. Lass uns 30 was finden. Stutz für Cyberpunk. Rogue ist eine verbitterte, kalte Hure. Ich glaube, sie hat das Ziel aus den Augen verloren. Soll das heißen, sie war mal lieb und fürsorglich? Ha, der war gut. Aber sie wusste selbst, wie sie... Ja, Moment, bevor du mich da voll quatschst, Johnny, ich muss da mal noch ein paar Waffen zuerst roten. So, und zwar weg mit der da. Ui. Und mit der da. So. Nicht mehr überladen, der Rest geht anfühlt, rumgetreten zu werden. Sie braucht einen Tritt in den Arsch. Was ist jetzt da hinten noch? Ah, Komponente. Gut, gut, gut. Ja, also. Beifahrersitz, einsteigen. Hey Boss, ich hab deine Fracht. Nee, keine Verarsche. Lass uns treffen, am Sunset Motel. Ich weiß, dass du's ernst meinst. Ich werde da sein. Ruft auch einmal Keanu Reeves, man, der hat bestimmt auch sehr viel Shitstorm wegen dem Cyberpunk bekommen. Ja, der kann nichts dafür. Ja, ich weiß, er kann nicht dafür, aber Leute sind halt bescheuert. Was ist das Sunset Motel? Ah, schon. Ein sicherer Ort, nicht weit von hier. Die Leute sind einfach bescheuert. Und das Spiel läuft an und für sich, also... Klingt nach Spaß. Ich weiß nicht, was für das fucking Problem die Leute haben. Me don't know. But they don't know the way. They don't know the way. So. Und empfohlen. Was haben die empfohlen? Cyberpunk über 32, 33 Stutz, Cyberpunk. Hitman Gold Edition. Da, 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 da. Das hätte ich eigentlich auch wieder mal spielen. Ja, Mann. Lass mich reden. Kann ich mir heute im Fall Riecht's nach Ärger? Nein, glaub nicht, dass was passiert. Ein paar Namen Die haben Deckung ja geben. Horizon Zero Dawn für PC rausgebracht. Hey, Boss. Panam! Wie geht's Nash? Horizon Zero Ja, Dawn. voll, habe nicht mehr gehört, anrufen. habe gesagt. Nicht nötig. Du hast Eier, Mädchen. Sehr, die haben Wer diese ist das? Getan. Ein kleiner... Ihr Wahnsinnigen! Ihr habt es wirklich getan! Bin nur hier, damit du keine Scheiße versuchst. Bisschen bissiger als Nash, was? Wart's nur ab. Ja, sie haben es getan. Mir. Hier. Einfach getan. Erstklassige Ware. Mhm. Aha. Parararam. Und? Alles in Ordnung? Check deinen Panananam. Kontostand. Sollte in ein paar Minuten Pananana. fett anwachsen. War mir ein Vergnügen. Pananana. Aber ich dachte, Rogue bezahlt mich. Das war gute Arbeit. Hast dir Trinkgeld verdient. Gehen wir. Okay, ist voll chillig. Alles klar. Sorry, nicht gewusst. Ich werde nicht so fies Gut gewesen. gelaufen. Ah, okay, Waffe Lass uns das wegstecken. Easy. Hey, können wir. So. Aber ich habe gemeint, ich komme jetzt da noch das Auto über. Die Ruffins sind tot, Sixth Street Aber ist zufrieden. das ist in dem War Fall doch ein eine guter andere Tag für Mission. Pan und Palmer. Okay. Der Tag ist noch nicht vorbei. Noch kannst du mir richtig auf den Pisser gehen. Auf einmal so schnell laufen wieder. Komm schon. Atmen. Hey, Noah. Hey, neue Auftraggeberin oder neue Freundin? Einmal darfst Wird du immer raten. besser mit den Anfällen. Alles Super. klar bei dir? Haben diese Sacke sich da in letzter Zeit Ärger gemacht? Sie hat Sackgesicht gesagt. Nein, alles ruhig. Klar kommen die Liebe wieder, Kinder, aber wenn wir das haben in einem schon Spiel Schlimmeres gesagt wird, überstanden. bedeutet das, ihr Was darf dürft denn das in sein? der Schule auch sagen. Green Jay hat es euch erlaubt, Große. Offiziell. Zwei. Gönnt euch, Dieses Sackgesicht. Paket für Sixth Street. Was war da überhaupt Und der drin? Kahn hat es auch mit Hast du nicht bestätigt. reingeguckt? Genau. Haloperidol. Medizin für die Cyberpsychos unter uns. Verticken Sie die? Und an der Lehrerkinder grosses Sackgesicht Deals. zeigen. Mit Genau, oder Kliniken, Altsackgesicht. Nein, das passt irgendwie nicht. Dann eher Also? Deluxe-Sackgesicht. Trinken wir auf deinen Korn. Oder Muschi-Sackgesicht. Ja, Mann, Muschi-Sackgesicht. Ja. Oder Arschsackgesicht, das geht auch. Ja, über das Oder will ich nicht. Noch Arschliebhaber. eins bitte. Ja, das eher. Voll, voll, voll. Oder wie man auch sagt, Danke, Noah. Popo-Pirat. Zum Wohl. Sag Bescheid, wenn du noch was willst. Ja, Popo-Pirat oder Brune Meer-Pirat. Genau. Aber ein richtiger Pirat sticht auch ins Rote Meer. Rote und brune. Vergiss nicht. So, sind wir mit den Raffen Was die fertig? Waffen angeht. Sind wir mit denen fertig? Oh nein. Nein? Die Schiffe Okay. sind wie Kakerlaken. Die wird man nie los. Okay. Aber für eine Weile sollte es ruhig sein. Die müssen sich erst aufraffen und den Staub abklopfen. Ja, genau. Rande, Rampant, Meinst du, Rampant, du Rande. gehst zu den Aldecaldos zurück? Ich meine, nicht jetzt, klar. Aber irgendwann. Weiß nicht. Einerseits Oh, Mann. hab ich niemanden So, außerhalb aber des sobald wir Clans. jetzt da fertig Scheiße. sind, beende ich dann Ich kenn den gar kein anderes Stream. Leben. Dann muss ich noch kurz mit der Mutter gehen quatschen und dann bin ich Will da nicht wieder wissen, da. wer ich ohne meinen Clan Also bin. nicht für euch Leute, für euch Wenn ist ich in es heute Night City fertig. bleibe. Da. Keine Angst, Leute. Ich versuche ihn überreden. No. Ist genug lang für heute. So, und Was ist los mit dir? Könntest nochmal von vorne anfangen. So wie ich. Aber im Noch Moment 3 scheinen irgendwie Wochen. nur alle Und Brücken dann hinter mir einzureißen. hure viel Stress. Denkst du dabei an Rogue? Yeah, geil. Nein, aber danke für die Erinnerung. Und ich würde chaotisch Chaos. B. Ja, Meinst du, das ich könnte mit glaube ihr ich. auch einen Neuanfang machen? Sie scheint ihre Eddies auf die richtigen Leute zu setzen. Du kriegst das schon hin. Das bin ich jetzt schon halb. Und heute ist Vollmond, Okay, oder? jetzt sind meine Bedürfnisse I an der don't know the way, my Reihe. Wie brother. I lautet der don't know Plan the für way. Hellmann? Ich habe mir schon ein paar Gedanken gemacht. Mich grad Ich muss wundern. erst You mal must have darüber Ebola. schlafen. Dann können wir über Details reden. Was? You must have Am besten Ebola. nehmen wir uns hier 2 Zimmer, bleiben in der Nähe. Wir legen Ja, gegen Mitternacht los. also heute ist Dann sieht uns Vollmond. keiner. In Ordnung? Maybe. Also von gestern auf heute, ja. Nein, keine Ahnung. Nein, gestern auf heute ist schon ein Vollmond gewesen. Das nächste Mal ist im 24. Juli. Ja, gute Idee. Machen wir das. Dann hätten wir das ja geklärt. Noah, zwei Zimmer für uns. Nur für heute Nacht. Ja. Das ist aber komisch. Ich gehe eine Runde schlafen. Bis nachher. Also jetzt, wenn ich mir den Mondkalender anschaue von 21. 28. Januar ist Vollmond. Und das nächste Vollmond ist am 24. Juli. 5 Monate nachher. 6. Das ist das, was die Eskimos sagen. Der Mondzyklus verändert sich. Ja, aber das Witzige ist, im Nachhinein, der übernächste ist am 22. August. Okay. Verstehst du, was ich meine? Nein. Schau, Zeitspanne jetzt. 5 Monate und nachher 2 Monate. Und dann nur noch ein Monat. Nein, da steht jemand schön. Ja. I know what you mean, oder? Dann die Bande, oder? Oder Rante Rampante. Eher. Keine Ahnung. Dakota Schmidt läutet da. Mein Name ist Dakota Smith. Ja, hoi Dakota. Bekommst du sie bei Ich kann nicht. Ich bin wie. Danke für die Info. Da draußen laufen die Dinge anders. Sei vorsichtig. Okay. Alles klar, Dakota. Oder nennen wir sie Frau Schmidt. Ah Mann, das ist jetzt Frau Schmidt. So. Gut, triff dich um Mitternacht mit Panam. Ich glaube, es dürfte langsam Mitternacht sein, oder? Hallo, hey, Frau Schmidt hat mir ja angerufen. Kennst du sie? Kann ich dir helfen? Nein, kannst du nicht. Bin aber gleich fertig. Die Ruffin haben mein Baby richtig zerfickt. Okay. Hast du gut geschlafen? Wie ein Stein. So. Ja. Hast du gut geschlafen? So, Ich glaube, du hattest Albträume. Hast ein paar Mal geschrien. Wirklich? Mach dir Fickt euch alle! Gewohnt. Als Mitch und Scorpion aus dem Krieg zurückgekommen sind, Hast haben du sie sich nicht jede Nacht im Bett über mir gewälzt. das Zimmer gehabt? Wie Monatelang. willst du hören, dass ich geschrien Irgendwann habe, Alter? Du legt bist sich da das. über mir irgendwie ein Wollen paar wir's Räume hoffen. weiter rechts gewesen, so. Das weiss ich noch von letztem Mal, dort bin ich nämlich mit dir im gleichen Zimmer gewesen. Ist dir was Gutes eingefallen? Für Hellmann, meine ich. Was sehr Gutes. Ja. Pass auf. So. Aber bevor wir das machen, Leute, würde ich sagen, ist genug für heute. Gute Nacht, wir hören uns. War schön und so und peace. Euer Green Jay. Ja, peace out.